Sie! Starten Sie! Bin et spät? Weiß net. Keine Ahnung. Warum hör ich mich selber? Weiß ich net. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Mach die Scheiße dazu. Ja, wenn ich noch schnell Bieseln abgeben müssen, was soll ich denn sagen, Alter? Bin da. Hi. So, darf der erste auch wach sein? Geht überhaupt was? Weiß ich net. Snooze Benny schon wieder. Snooze Benny! Und Schmiedi! Hosen an, es geht weiter! Snooze Benny! Stop it. Ah! Net mich selber hören. Snooze Benny! Anstatt Zeidung o einfach a Windel vom Opa. Schaust du mal bei der Oma, da müsst a Backel Tena Lady liegen, oder? Das hilft auch ganz gut. Benny, merci dir. Mindmaker, Habbo 3, da gibt's, oh, leider nur. So nicht, Herr Mindmaker, so nicht, raus! Treffen sich zwei Wellen in der Nordsee, sagt die eine: „Ich glaube, ich muss gleich brechen.“ Uff. Uff. Ist so der internationale Ausdruck dafür. Herr Mindmaker, da müssen wir uns nächstes Mal noch mal mehr Mühe geben. Der Feier, der Hosenunfall, mein Shirt ist wieder gewaschen, kann ich mir heut wieder draufspeiben vor Schreck. Hashtag Ochspem. Herr, der Feier, der merci. Stolzer Löwensepp, servus Birger, bin auch wieder am Start, schöne Grüße aus dem Landkreis Cham. Jetzt nur für den Landkreis Cham gibt's heut die Böbö-Trete. Servus Birger, bin a wieder am Start. Ihr habts lauter Popomänner, wisst ihr das überhaupt? Jodelmax, merci für den Fünfer, habe die Ehre. Merci dir. Ruhe ist jetzt halt so, bevor die Leute total eskalieren und noch mehr Popomänner rausgehen, erst mal einen Haufen grüßt. Habe die Ehre an den Maxi, an Minga TV, an den Bordelgraum, ans Mondzebra, an Lucky One, an den Nice Toxic Guy. Ja, was jetzt? Nice oder Toxic? Hä? Kommt wieder drauf an, ob die Gegner cheaten oder nicht. Ja, ich weiß genau, wie das ist. Habe die Ehre an den Marius, an den Alex, an den Nick, an den Sebastian, an den TQP Quacky. Mike, merci für den Zehner. Mach bitte mal wieder Gustl-Videos. Du weißt ja eh, was jetzt kommt. Bitte grüß mal den Basti Schmidt, Schmidt Basti. Aber der Schmidi ist nicht der Basti, ist nicht der Schmidi, gell? Der Basti Schmidt ist nicht der Schmidi. Mike, as always, merci. Bussi, Alter. Bussi, Alter. Und Basti Schmidt gleich mir hinten noch ein Bussi. Ja? Alle kriegen halt Bussi. Heut ist ein guter Tag. Heut ist ein guter Tag. Heut kann nämlich die letzte Session Visage sein. Meister! Haut rut! Zeitung runtergelegt! Schleich dich, du Arschloch! Meister, merci dir. Leute, chillt's mal, Alter, was ist da los? Tommy, merci, Alter, merci, just mercy. Ani, Birger, wir haben, was, dich am Samstag vermisst, ha? Ja, der größte Fehler, den ihr machen könnt, ist mir am Samstag fragen, kommt heut kein Stream? Da bin ich das, ich weiß nicht warum, aber das triggert mich so hart, dass ich dann keinen Bock mehr hab. Instant. Die erste Frage, wenn ich les, kein Bock. Ich werd auch keinen mehr ankündigen. Ich werd nie wieder irgendein Wort über Samstag verlieren, nie wieder. Nie wieder. Opa! Was schreibt der Opa? Wo ist der Opa? Alter, ich kann doch nix mehr. Wer soll denn da mitkommen, Leute? Chillt's oder mehr einen Knirschen, was stimmt denn nicht mit euch? Schandi bieselt wieder in-game und nicht am Heil. Durch den Stuhl. Mann! Schüssel! Leute, wer soll denn da mitkommen? Werner Max, Hose aus, Licht aus, ab ins Bett, Knädeln vor Angst an. Ja, dann tut Bettwäsche runter. Leg eine Zeitung drunter. Ja, haben wir letztes Mal schon gelernt. Oaschschicht Zeitung, Zewa Zeitung. Schöne Wörter mit Z. Zeitung, Zewa, Zeitung, Zewa, Zeitung, Zewa. Je nach Lindheit des Stuhlgangs kann man die Schichten erweitern. Leute, was ist da los? Chill halt einmal die Kniescheibe. Ich kann nix mehr lesen, weil's nur noch umeinander springt. Für Backel Senf? Ich kenn mich nicht mehr aus, Alter. Ich weiß nicht, wer das war. Wer war? Oh, der tanzende Wolf. Ja, der Backel Senf hab ich leider mittlerweile nicht mehr. Der tanzende Wolf, merci, der 10 ist 2, du weißt es. Calibut, merci für dein Drilling. Zotte, merci für deine 2,50. Maxi, habe Dritter auf einen kleinen Stream, kann ich nicht mit so viel Geld werfen, weil mir sonst die Alte mehr aushaut. Und wirft mit 15 Euro. Was soll ich jetzt da sagen dazu, Alter? Was soll ich jetzt da sagen dazu? Maxi, stop it. Der Zotte hat Hosen schon ausgezogen, das ist wichtig, ja, Pro-Gamer haben keine Hosen, weißt, die absoluten Pro-Gamer 9000 haben keine Hosen noch, aber die Pro-Gamer 12.000. Die lustige Pause zwischen die Wörter. Ei, wo ist jetzt? Tischknall! Jetzt wieder entwickelt. Pro-Gamer haben keine Hosen an. Pro-Gamer Level 12.000 haben gar keine Hosen und haben sie alle bei eBay versteigert. Nice! Grantler! Ruhe jetzt! Fix schon ewig nimmer da gewesen. Klar, Taschengeld, aber wehe, wenn's der Radler kaufst. Ich hab ein lustiges Wort gelesen, das hat Limo-Bier geheißen. Hab ich lachen müssen. Ich kauf mir einen Glühwein davon, wie ist denn das? Ja, gleich mal ganz was anderes. Ganz was anderes. Mit kaltem Schweiß glotzt, dann goit, aber wehe, wenn's der Radler kaufst. Ganz was anderes, Alter. Kauf ich Limo-Bier, Alter. Ein Glühwein kaufen, ist das in Ordnung? Ich glaub schon. Lucky, Ani, Chicks, merci. Leute, ich kann's nimmer lesen. Wer soll denn da irgendwas lesen, Alter? Der Imso Black ist ein neues Mitglied, ich hab's genau gesehen. Und de Chicks liegt's aa. Ich hoff, dass es triggert, weil sonst krieg ich en Schlag. Oh nee! Was ist da wieder gestanden? Warum wird das nicht angezeigt? Fucking Scheißbehinderung! Fucking Scheißbehinderung! Mehr kann ich nicht sagen. Oh nee, wo warst du jetzt wieder? Tut uns sorry, in Twitch ist gestanden. Das tut mir wieder sorry, weil der scheiß Zeitplan in Twitch einfach wöchentlich weitergeht. Ich mein, das ist eine einmalige Sache, wenn ich das am Samstag eintrag, das tut mir leid. Mein Fehler. De Chicks liegt's en! Achtung, da ruf ich beim Vorstand an. 555 Nase ist übrigens Telefonnummer. De Chicks liegt's en! Was weiß ich, warum er so heißt? Ist jetzt im Vollbier-Squad, ja, geh mir einmal Bussi. Wie, warum ich mich selber anruf? Weil ich der Vorstand bin, ja, da irgendwo hast recht. Habe die Ehre. So, Böbi Tritte. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad, Bussi aufs Nussi. Dankeschön. Dankeschön, Leit. Ich versuch jetzt mal da zum Lesen. Feuerwehrler rein, Jan Roll, merci für den Drilling. Auf einen geilen Stream, hoffentlich hast du Nervenmaß schon bereit. Ich hab immer nur ein Glaserl Wodka, aber das schaut lustig aus, schön. Das ist völlig verrückt schon, oder so. Völlig verrückter Scheiß, Alter. Geh ins Glasl nehmen, also ist es broken, Alter. Bussi aufs Nussi. Kühli Halbi, merci für deine 3,50. So, wo haben wir jetzt eigentlich? Maxl, merci für den Zwickel 29. Habe die Ehre, Big Up, wieder schöne Grüße von der Frau. Kühli Halbi, Löffler Lucky, merci. Steffi B, kommt auch in den Vollbier. Warst du die Ewigkeit im Vollbier? Ich weiß nicht. René, merci für den Euro. So, kann man jetzt einmal gemütlich chillen, oder? Spreng ich so. Durchsichtiges Wasser. Es wird kein Beutel mehr für Mitglieder angezeigt. Ich krieg irgendwann 's Kotzen mit dieser drecksverkackten Kackkacke. Drecksverkackte Kackkacke. Sag das 10-mal ganz schnell. Drecksverkackte Kackkacke, drecksverkackte Kackkacke. Geht gar nicht, geht die Luft aus, also mir zumindest. Ja, egal. René, merci für den Zwickel. So, jetzt passt so, Obacht, Leit, heit ist also ein kleines Abschluss-Highlight des Jahres. Wie se. Rainer! Sauerstoff! Der Bürger, heute entwickelt, nimmer live dabei gewesen, heit schon. Kauft ein Kistel gleich! Bürger, ahoi, Ewigkeit nimmer live dabei gwen, heit schon. Ah, heit han instant 1200 Leit drin. Was ist denn da kaputt eigentlich? Fucking Visage. Schad, dass das wahrscheinlich das letzte richtige Kapitel ist, Alter. Herr Sauerstoff, Sepp, vergelt's Gott, Alter, 15,99 sind zwei und du weißt es. Okay? So, Bussi aufs Nussi. So, Herr Menhorn, du erschrickst, wir trinken. Das wird näher. Ja, ich kann nicht beurteilen, weiß jemand, wie weit dass wir sind im aktuellen Kapitel? Weiß das jemand? Ich weiß nicht. Ist mir aber auch wurscht. Haben wir noch 2 Minuten. Und dann ist alles toll. So, wie schauen wir aus? Also ich schau mittelmäßig gut aus, aber das ist auch nichts Neues. Der Schwarz, Alter, schreibt: Hey, spielst du mal Warzone? Weiß ich nicht, am Freitag kommt Cold War, Alter. Oder der Rotkopf-Steff wird wieder angezeigt. Ha? Die Gingers, the soulless Gingers. Warte, da gibt's die Böbi-Trete. Achtung, Böbi-Trete. Merci für die Mitgliedschaft. Die Böbi-Trete bringt mich auch nach dem 400. Mal noch zum Lachen, ich weiß es auch nicht. Vor allem ist ab jetzt umbenannt in Böbi-Trete. Wir haben das wieder. Leo Leudl, ich hab's genau gesehen. Merci für den Zwickel. Gibt's heuer ein Glühweinfest? Hashtag Profi-Alkoholiker LG Leo. Es gibt kein Glühweinfest dieses Jahr, leider. Ja, der Corona-Sepp sagt nein. Aber dann feiert man halt einfach allein daheim ein Glühweinfest. Ja? Ist auch bei mir auch schon ein, zweimal vorgekommen heuer. Kann passiert sein, weiß ich nicht. Bürgerliebe, merci für den Drittel. Seitsching. Heute Wette abgeschlossen, wenn ich's schaff, als Erster bei dir zu donaten, kriegt der Kollege sein erstes Tattoo mit Popo-Mann. Da können wir uns, da schreibst du mir mal. Herr Seitsching, Herr Seitsching, da schreibst du mir mal auf Discord, das können wir regeln. Das können wir regeln, das kriegen wir schon. Aber Popomann und Böbi-Trete, ich zeichne jetzt ihm sogar. Ja? Ich zeichne jetzt ihm sogar. Und die Böbi-Trete lässt er sich dann auf den Arsch tätowieren. Oh, das wird legendary, Alter. Und wenn er mich lässt, dann tätowier's sogar ich ihm. Ha? Krieg ich schon hin irgendwie, krieg ich schon hin irgendwie. Herr Seitsching, merci. Dayo, merci für deine 4,20. Hey, 420, mach weiter so, du Spacken! Dayo, du Spacken! Merci. Leute, jetzt chillt's halt einmal! Ich seh, das ist ununterbrochen. 10 Minuten ununterbrochen, seitdem wir angefangen haben. Wurzelsepp! Wurzelsepp, herzlich willkommen im schönsten Squad der Welt, wo Alkoholiker sein kein Verbrechen ist. Ab in den Chat, habe die Ehre, Wurzelsepp. Merci für die Mitgliedschaft, Bussi aufs Nussi, Alter. Und Bussi an alle anderen, die ich wahrscheinlich übersehen hab. Und jetzt ist FM Plus, Terry Birger, FM Plus und Will das Rammtier sind dabei und wünschen einen schönen Angstschiss. Herr FM Plus, ich wünsch Ihnen einen schönen Lindenangstschiss, ja? Der ist wie so ein Piña Colada, die sich leichter speibt wie ein Jägermeister. Ja? Gehst einfach mit lindem Weißbierschiss leichter zum Knädeln. Gnedeln in einem, ist jetzt mittelmäßig detailliert beschrieben, eher weniger Gnedeln, was denn dann, flusseln. Ja? Flusseln. Eineletten. Was weiß ich. Veganer Zenz! Ja, Leute, ist gut jetzt! Mir fangen mal jetzt so. Leute, keine Ahnung, Alter, ich weiß nicht, was kaputt ist. Ich weiß einfach nicht, was das ist. So, Mischpult angeschlossen, 200 Prozent Lautstärke. Mein Miker, das ist die richtige Einstellung. Das ist die richtige Einstellung. Persönlich und am Gerät. So. Der Leli schreibt, wird die normale Tröte wieder vernachlässigt. Lieber Kaspi Vorzuger! Guter Name. So, mir machen jetzt die Donation Sounds aus und spielen mer. Ist das in Ordnung? Kann man langsam mal anfangen? Da han noch zeh Leute in der Schleife. Ich weiß nicht, wo das hinführen soll. Das hört ja sowieso nie auf. So. Habe die Ehre, lieber Kas, ab in den Chat jetzt. Ruhe ist. So, ich druck jetzt da mal den Scheiß weg und dann fangen wir langsam an. Leute, wichtig. Visage ist meines Erachtens das beste Horrorspiel, das wir jemals gespielt haben, das also existiert, wenn man mich fragt. Domi, merci. So. Licht laut. Hosen hell. Ton drauf. Was gibt's sonst noch so? Zeitung unterlegen nicht vergessen. Ne? Zeitung unterlegen nicht vergessen. Da haben wir. Geht da auch was. Da geht was. Schau dir das an, Alter. Schau dir das an. Isamu, Alter, merci für deinen Zehner. Mein Miker, merci für den Euro. Matthias S., Servus, Bier, kannst du mir und meine Freunde Tobi und Beni grüßen? Tobi und Beni, ihr hosenlosen Tobis und hosenlosen Benis. Hashtag no homo. So, Bussi aufs Nussi, Leute. Matthias, merci, Domi, merci, Meister, servus. Jetzt ist Ruhe. Jetzt ist Ruhe. Schnauze jetzt. Jetzt drehen wir einen Ton laut, das ist wichtig. Und wenn mich nicht alles täuscht, sind wir beim letzten Mal stehen geblieben vor einer Waschmaschine. Da bin ich gespannt, was da wieder für, weiß ich nicht, was da wieder für eine Putzfrau drin umeinander kugelt, aber das werden wir jetzt rausfinden. Das werden wir jetzt rausfinden, da drücken wir gekonnt auf Fortsetzen und dann schauen wir, was passiert. Ist das was? Ja. Leberkas-Sepp, der iBüms, Leberkas-Sepp. Oh. iBüms ist so 2017, Alter. Kannst du ein Baby für deine Babytröte kaufen? Stimmt, ich brauche eigentlich ein Baby für mich. Weißt du, was ich gern hätt? So eine große Tröte, ja, bloß mit, wie nennt man das? Ich bin kein Trompetenspieler, keine Ahnung. Wo man so durch kann, so. Das wär geil. Aber halt genauso handlich und klar wie, weißt du, wo man in eine Hand nehmen kann und dann kann man so. Das wär voll super. Ja, muss ich mal Amazon schauen. Amazon hat doch alles hier. Amazon hat doch alles hier. So, wo sind wir? So, wo sind wir? Wir haben auf alle Fälle Taschenlampen, das weiß ich noch. Wir haben da im Sicherungsraum. Was da? Interagieren. Es scheint, als hätte es etwas in der Nähe ausgeschaltet. Was hat's denn? Mir klang's ganz. Warum haben da so viel Schritt zum Hören? Ja, das ist Wasser, okay. Okay. Hat sich der Spaßpegel schon wieder erledigt. Okay. Das sind Ventile, glaub ich. Also, woher soll ich wissen, dass das Ventile sind? Ist da nicht letztes Mal, ja, ich glaub, ich weiß noch was, da ist letztes Mal einer reingeflogen, oder? Liegt der schon herin? Let's teabag the shit out of you! Oh, das ist aber Slow-Mo Teabagging. Ah, das ist nix. Ja, den haben wir letztes Mal schon gesehen. Ja? Für jeden, der es noch nicht gesehen hat, welcome to my channel. Okay, was das war, weiß ich nicht. Wir müssen auf alle Fälle zur Waschmaschine, oder? Müssen wir mit zur Waschmaschine? Ich glaub schon. Slow and sexy. So. Mir teabaggen mer nicht einfach so. So, was bei mir jetzt erst mit denen? Heut checken wir mal aus. Heut haben wir wenigstens unser Headset richtig rum auf. Das ist mir ganz wichtig. Da waren die komischen Sounds letztes Mal schon. Kann ich mich nicht da erinnern. Da bin ich angelogen. Sag dir ich, wie's ist. Sag dir ich, wie's ist. Ja, jetzt werden wir mal unser Maul halten. Da haben wir die Gosch. Halt mal die Gosch. Wo ist denn hingegangen, Alter? Was weiß denn? Ah ja, da links vorn, glaub ich. Da war einer, glaub ich. Nein. Nein, Ist der nicht da drin, glaub ich, ja? Waren wir da nicht grad? Da hat einer einen Typen reingeworfen. Ja, Kruzifix. Wo war denn die Waschmaschine? Wo war die Waschmaschine? Gehen wir nochmal in den Spalt rein. Gehen wir nochmal in den Spalt rein. Tät mich interessieren, was da, ich weiß eh schon nimmer, wo's hingeht. Gehen wir nochmal da weiter. Da kommt man auch nimmer rein, ja. Sag mal. Sind wir jetzt wieder da, wo wir grad waren? Ja, was weiß ich? Tut mir leid, ich hab die Map nicht auswendig gelernt. Halt doch dein Maul! Ich müsst jetzt doch auch eigentlich hören, oder? Es ist doch. Pro-Gamer wissen, wo's hingeht. Wo ist denn die scheiß Waschmaschine? Krieg ich schon wieder das Kotzen! War die da drin? Weiß ich nicht. Die Waschmaschine ist jetzt aus, das ist klar. Das ist halt der Grund, warum ich nicht hör. Was ist da? Ich friss einfach Chips, dann hör ich die Jumpscares. Das ist eine gute Taktik, oder? Was? Die ist aus, die hörst nimmer. Geh halt dort ei, Bier. Geh halt dort ei. Wow, beste Beschreibung ever. Geh halt da ei. Hey, da hinten ist ein Pflasterstein. Geh halt bei dem Pflasterstein vorbei. Irgendwo ist schon. Die Waschmaschine ist nimmer am Schleudern, die hat ausgeschleudert, Alter. Ach, da hinten haben wir da. Da war's, glaub ich. Ja, ist ein bissel verreckt, versteckt. Nein, da war's auch nicht. War die da hinten? Kruzifix! Klang ich schon wieder! Bin ich behindert, oder? Ich glaub schon. Bin ich ein bissel geistig behindert, oder? Hat sich ausgeschleudert, aber Hauptsache er ist durchs Fenster gekommen. Das ist wichtig. Da Tür zu. Zweimal im Kreis gerannt. Nice. Freu ich mich aber. Wo ist die scheiß Tür zur Waschmaschine? Gib mir Waschmaschine, aber! Spul lauter schon wieder. Oh, ja, stimmt, wir haben das Spiel ja voll leise gedreht. Schön. Jetzt, oh, jetzt kommen die Steps crisp as fuck, oder? Handelstorner. Hirgel, alter Kopftür wie die 40er bei den ganzen klemmenden Türen. Dann funktionieren. So, jetzt bringt's mich nicht durcheinander, weil sonst find ich's nie. Es tut mir leid, es gibt nimmer recht viel mehr Türen, wo ich rein kann. Da hinten ist's nicht. Da, wo's klemmt hat, gegenüber. Tut mir leid, a jede Ding klemmt. A jede scheiß Tür klemmt. Macht nix, Hauptsache es bleibt so schön ruhig. So, jetzt pass auf. Warum hab ich mich da drinnen nach rechts gedreht? Ich verdammter Hurendepp. Birger, Birger, Birger. So, haben wir sauber ins Mikro gekotzt. Oh, jetzt steht da vor mir ein Schuh davor. Ja, hat jemand noch so eine super tolle Vorahnung wie ich, was da drin ist? Ja, Spannung steigt. Spannung steigt immens. Oh, auf der Seite geht's auf. Da schauen wir. Pass auf, pass auf. Oh, die hat geknackst. Ja, und jetzt? Oh, du hast die Magnetkarte eines Angestellten gefunden. Name: Kyle Schaffer. Class: Janitor. Status: Fulltime. 6 feet. Hair black, eyes brown, sex male. Okay. Ab jetzt werden wir wahrscheinlich wieder hart gefickt. Ja, ja. Wenn gespeichert wird da rechts unten, werden wir hart genudelt, Alter. Hart genudelt werden wir da. Warte mal. Lauter mal. Damit ich es auch hör wie ihr. Ich hab ja euch auch lauter gemacht. Ne? So. Jetzt pass auf, Acht. Wahrscheinlich wird es jetzt gleich wieder zum Laufen. Es wird jetzt ekelhafter Try and Error. Ich weiß nämlich nicht, wo die scheiß Karten reingehört. Sagt der, was ist. Eigentlich mag ich eh schon nimmer. Charlie Sheen ist Hausmeister. Ich weiß halt jetzt nicht, für was für eine Tür das passen kann. Probieren wir jetzt einmal da. Da haben wir aber, glaub ich, hergekommen, wenn mich nicht alles täuscht. Pass mal auf. Okay. Das is a Magnetkarten. Das heißt, mir müssen irgendein, also weiß nie, was mir finden müssen, aber schauen mir einfach mal. Ein Kastl neben einer Tür oder was weiß ich. Nein, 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 du kommst jetzt. Psst. Oh, ich hab Gänsehaut an die Fieß, Alter. Market Kartenleser. Chillixen. Wenn ich mein Ausweis in der Wäsch lagen dät, wier ich hart gefickt von meiner Mama. Ich glaub, das is ein Janitor Sepp, ein Janitor Charlie Sheen is das Sacki. Der rotzt sich lieber nur mit zwei Lines Koks und dann geht's wieder. So, ich hab keinen blassen Dunst, wo mir hin müssen, Alter. Da haben wir gekommen, gell? Naja, ins finsterste Eck müssen wir halt wahrscheinlich. Im Zweifelsfall immer dem finstern Loch nach. Da vielleicht irgendwas? Na. Mir haben auch keine einzige Tür nicht gehabt, die nicht klemmt, sondern halt verschlossen is. Ich hab keine Ahnung. Ah, die Sound, Alter, fick dich doch. About fuck you! Va bene! Das is so un-va bene, oder? Der Aufzug. Der Aufzug is ein guter Tipp gewesen, oder? Ah, da is das Ding. Motherfucker! Ja, wow. Und jetzt? Gehen wir uns ans Tisch hauen, oder wie? Nicht anschauen. Einfach einsteigen und nicht anschauen. Wo fahren wir hin? Interagieren. Wo is mein... Was soll ich machen, Alter? Was die anderen, die wollten? Red Viper, servus. Vogel! Merci für den Fünfer, Alter, ich kann gar nicht ab. Was soll jetzt da? Was? Ja, das passiert, wenn du die Hosen hast. Ich muss doch da jetzt irgendwas tun können. Das gibt's ja nicht. Gibt's vielleicht noch einen Aufzug? Schauen wir mal. Aufzug. Ich hab immer das, immer wenn ich step und mach so Sidesteps und dann nach vorn geh, dann hör ich doppelte Schritt. Krieg ich fast ein kleines Schlagerl in meinem Gesicht. Sonst gibt's da nix, oder? Warte mal auf. Oh Mann, da gibt's nix. Was soll's da? What the fuck are you doing? Es muss ja fast irgendwas mit dem Aufzug zum tun haben, oder? Aber ich kann nix tun, ey. Der Aufzug, vielleicht, warte mal, vielleicht kann man die Leichen außerziehen. Herr Lambo 3, er is überlohnt. Das is vielleicht gar nicht mal so dumm. Hat die Mari 94 geschrieben, vielleicht is der Aufzug überlohnt, ich muss die Leichen da außerziehen. Kann gut möglich sein, schauen wir mal. Ob ich das jetzt eine gute Sache find, weiß ich nicht. Ja, genau, ganz toll. Ach du Hurensohn! Was soll? Lauf! Ach, geh halt dein Maul! Was tut denn der jetzt da? Bleibt der jetzt da vorm... Was tut denn der? Was tut denn jetzt da vorn? Jetzt guckt er da hinten umeinander, oder was? Der Chekhov, da lauf ich einmal im Kreis rundum und dann krieg ich die Leiche. Hey, hallo! Kommst du mal? Ah, der Gichtelsepp mit seine Gichtelkrucke. Was is denn dein Problem, Alter? Oh Gott, der wird schnell, Alter. Was soll das jetzt denn? Jetzt is er weg. Ja, können wir wieder vier. Ja, Da brauch i wen, kimm! Außer mit em Schund! Naus mit die Viecher! Was war dann des jetzt? Ja, kimm, Alter, wie. Ja, asozialer geht's nimmer, hä? Assliger geht's nimmer. Und unkomperter geht's aa nimmer. Ja, schau, wie der andere mich anschaut, Alter. Ah, die Viecher. Was heißt Viecher? Das sin ja Menschen offensichtlich immer gewesen. Ein Ast. Alter. So, was das jetzt? Kemmer jetzt. Oh, ja, warum, Mann? Fickfresse, du Potthässliche! Gott, Alter, was ist dieser Scheiß-Sound, Alter? Ich flipp aus, Mann. Ich bin mir net ganz sicher, ob der Typ mit de Krucken jetzt net grad e bissel verbuggt war. Ich weiß einfach aa net. Ja, toll, noch e Stockwerk. Baby Pingu, give me power. Give me the power to survive this motherfucking game. Nee, du glangst mir net an, glangst mir net an, lass mich, ja, ich greib einfach am Boden umeinander. Ich weiß net, warum ich mich duck, aber da fühl ich mich sicher, ne? Komm. Und dann lauft ma ganz schnell davon. Ah, what the fuck? Ich weiß net, wo ich hin muss. Oh nein. Oh. Net. Ich weiß net, wo ich hin muss, wahrscheinlich, wo der war, keine Ahnung, wieder von links. Oh, hier is Watschel hinter mir. Hopp, hopp, hopp! Hopp! Ich weiß net, was das is! Ich weiß net, wo ich bin! Hopp! Ich weiß überhaupt net, wo ich hin muss. Ich weiß überhaupt net, was ich tue. Oh, es watschelt links und rechts. Ich hab so viel Zeit. Geh weg, geh weg, geh weg. Oh shit. Oh shit. Ich probier vorbei zum gehen. Ich geh einfach. Okay, das war scheiße. Warte. Tischkantenknall, merci dir, ich hab mir in der Klapse ins Krankenbett gekackt, kann ich mal bei dir schlafen? Okay, das Sofa, this is not how it works. Hashtag Zero Death. Ab in den Chat. Herr Mich, hallo, Grüße an alle und vor allem an Birgers Tochter. Birgers Tochter, gute Tochter. Hoffentlich net meine. Was? Mike, merci für deinen Fünfer. Herr Tischkantenknall, merci für den Fünfer. Ja, das war der Plan, hat net funktioniert. Wie dän mer das? Die müssen mer ja da außerlocken, Alter. Ja, da offensichtlich können mer da ja einfach durchgehen. Na, da muss ich mich ducken, offensichtlich. Oh, das is das Allerschlimmste für mich. Ich weiß net, warum. Ah, was soll das aber? Fick dich, Dwayne! Ja, wie war's mit Fick dich, Game? Reimt sich! Zufall? Ich glaube nicht! Oh, da kommt der Gichtelsepp. Oh, da kommt der Gichtelsepp. Scheiße, da kommt der andere Gichtelsepp. Ha! Birger 1, Gichtelsepp 0. Oh oh. Oh, der Gichtelsepp. Oh, der Gichtelsepp. Ich geh da lang. Ah, der Gichtelsepp! Ah, lauf, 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 lauf! Ah, lauf! Oh Gott, ich hasse es! Verpiss dich, du fucking Scheiß! Oh, leck, ich schwitz innerhalb von einer Sekunde so hart, dass ich gleich vom Stuhl rutsch. dann mach ich zu. Bitch, dann mach ich einfach zu. Ja, ganz tolle Idee, Birger. Mach's Licht aus, du Trottel! Wie tun mer da jetzt? Oh, ich mag nimmer. So, durch d Scheib sehn se net, oder was? Geh halt jetzt weg einmal da draußen! Du Rindviech! Probieren wir's mal so. Ich weiß nicht, was soll ich machen, ey? Ich weiß nicht, was ich machen soll. Verstecken wir uns einmal da hinterm Bett. Verstecken wir uns einmal da hinterm Bett. Die backt jetzt die da vor der Tür umeinander, oder was? Ja, ganz tolles Würstchen, Alter. Jetzt bleib ich da mal. Ich schwitze wie eine Drecksau. Ich kotze. Ich kotze im Dreieck, in der Spirale. Glaub ich. Geh her, du Rindviech. Schnell ins Exit, schnell. Ja. Schnell, lauf! Oh, ich hasse es! Ja, und jetzt bin ich da. Toll, wow. Gibt's da auch was außer eine Klimaanlage und ein Waschbecken? Nö. Und einen Spiegel, in dem ich mich nicht. Du, ich mach einmal mein Licht aus, gell, ich sitz mich da ein wenig neben das Bett her und tu so, als wär ich nicht da. Ich tu so, als wär ich ein Nachtkastel. Du Arschloch! Wieso, ich kann mich nicht mehr rühren. Wieso kann ich mich nicht mehr rühren? Ich hab so viel Gänsehaut, Alter. Au. Nachtkastel-Cosplay. Haben wir Cosplayer in der Community? Bitte, ich hätt so gerne Nachtkastel, Alter. So, und jetzt? Achso, ich kann schon wieder spielen. Weiß ich nicht, seht ihr, was ich seh? Ich seh da vorne einen grauen Fleck, hier. Richtig gut. Richtig gutes Zeug. Oh na, jetzt haben wir wieder daheim, oder was? Oh. Da kenn ich mich wenigstens halbwegs aus. Müssen wir über der komischen, der Nabelschnur da noch. Oh Gott, das ist ein, oh Gott. Oh, jetzt geht's ins Kinderzimmer. Was, Spinnrabe oder was weiß ich, was du bist? Ja, das ist gut. Wo gehen wir hin? Scheiße. I go home! jetzt halt, ich mag, nein. Ich hab a Aun gesehen, da hinten is. Ja, nein. Da is a Auge. Okay. Das weiß ich noch, das muss ma finden und anschauen, dann geht's weg und dann geht irgendwo a Tier auf, aber ich weiß net wo. Ah. Da is keins. Oder an der Hurensohn-Nomm. Ja, da geh ich aber halt net auf, wenn der Hurensohn-Nomm is! Was soll ich machen, Alter? Just. Ich muss nur zwo Aun finden. Da is noch a Aun, da is noch a Aun, eins haben wir schon kaputt gemacht. Aun. Just a. Obsession by Calvin Klein. Just a. Da, mal, ja, ich zünd die an. Ich sag das, wie es is, ich geh her, ich zünd die an. Da is a Aun. Nein, is kei Aun. Da muss doch irgendwo, mir müssen diese Beutel da finden. Die Beutel und da muss a Aun rausluren. Ja? Ach Gott, Alter, ich schwitz so hart. Ich schwitz so hart, dass ich in meinem Jogger schwimm, Alter. Ich schwimm in meinem Jogger. Ja? Aus Leidenschaft. Kannst Baywatch spielen in meinem Jogger. Zweites Aun. So, jetzt noch eins. Ein Aun brauchen wir noch. Baywatch in de... Bei dem Drecksspiel is Baywatch in der Unterbuchs. Just a bei Baywatch. So, schauen wir da mal noch einer, da muss noch was sein. Machst du mal. Ja, schee. Wo haben wir hin müssen? Ah ja, ins Kinderzimmer, gell? Psst, schnell, schnell, psst. Was is da? Das so der Ruhestuhl. Nein, ich mag net wieder in die Drecksirre, nein, ich mag net! Ich mag net! Baby Pinguin, gib mir! Vielleicht kann uns, warte mal, vielleicht kann uns aber das Babyschweindel helfen halt, da nochmal! Babyschweindel heißt übrigens Lord Bacon. Schmeckt am besten in einem Baguette. So, ab in den Rollstuhl! Baywatch im Jogger, Alter! Was? Ach, spring mich net an, weil ich herspeib. Ja, wie asozial kann man eigentlich komische Leit machen, sag. Ja, schweres Atmen wird übersetzt. Oh, er is der Boss. Du schaust mal aus wie der Chef. Ja, fangst quasi, ich fang an zu fünft. Haben wir zu fünft schon gerne den Zehnten ausgeschlagen. Haben gar kein Maul. Mike, merci für den Fünfer. Hashtag Zero Depth Anderl. Danke dir. Ja, spring, ich glaub, das war, nein, net schon wieder, Alter. Ich mag da nimmer sei! Zum dritten Mal wachen wir jetzt in der scheiß Irrenanstalt auf. Und mittlerweile haben wir einen dermaßen den Haufen in das Irrenanstaltbett geschissen, dass ich nimmer sagen kann, Entschuldigung, ich hab mir ins Irrenanstaltbett geschissen, kann ich heut bei dir schlafen? Sondern, Entschuldigung, ich hab so in mein Irrenanstaltbett geknedelt, kann ich bei dir wohnen? What the fuck? Ich bin so froh, wenn die Woch vorbei is. Ich bin so froh, wenn die Woch vorbei is. Ich hab die Schnauze so hart voll. Haben wir nicht da, wir haben keine Taschenlampe mehr. Ja, da is stockfinster drin, da kannst du mir mal. Warum haben wir jetzt keinen verfickte Taschenlampen mehr? Nicht mal. Piep, piep. Lass mich raten, der scheiß Exit da hinten, it's a trap. It's a trap. It's a trap. Brauch ich bloß noch den Froschfotzen. Wow, Spitzen-Exit, Alter. Na, da hinten ist Exit, okay. Oh oh. Steht da jemand? Ah ja, der erscheinst mir sehr vertrauenswürdig. Der hat nach rechts gezeigt. Gehen wir rechts. Das ist okay. Dann gehen wir. Oh, oh. Ah ja, ab in den Psychoflügel, Alter. Ab dafür, Brudi. Ab dafür. Oh Gott. Mag ich überhaupt links und rechts? Mag ich da überhaupt schauen? Birger Exit war links. Ah, da bin ich angelogen worden. It's a trap. Der Typ hat nach rechts gezeigt. Lass mich. Hab das wieder bloß ich gehört, oder? Okay. Ja, Hauptsache gespeichert wird. Nice. Isamu Black, Alter, auf dem Bett ist vorher einer behandelt worden. Der hat einen Oktoberfest gekriegt. Ich glaub auch, deswegen hat er auch die Analsonde gekriegt. Ah. Weil die Leute testen wollen, was passiert, wenn das länger im Körper bleibt, weil das, glaub ich, frisst und 2 Sekunden später hast du sicher einen Dünni, dass alles zu spät ist. Sauber ist Sprü. Was ist das da? Cells Control Panel. Ja, ganz toll. Oh Gott. Oh Gott. Die Frage ist, wo soll ich denn jetzt hin, wenn er kommt? Oh, leck, Alter, oh, leck, Alter. Oh, leck, Alter, hat's mich jetzt gerissen. Oh, leck, Alter, das wird singen. Alter, Alter, leck mich doch am Arsch, Alter, ich mag nimmer. Ja, Kruzifix, mich hat's mich jetzt gerissen auf das, das hab ich jetzt, ich hab mit irgendwas anderem gerechnet, bloß nicht mit dem. Halt dei Fotzen, Alter, weil ich ausflipp! Oh. Just by Calvin Klein. Da, irgendeine Zelle war doch da broken, die ganz hinten links, oder? Nicht broken. Ah, nicht broken, was haben wir da? Room 04. Okay, dann kommen wir da im Kreis lang. Das werden wir gleich mal rausfinden, weil da mit Sicherheit der Hurensohn, der Hurensohn da gleich aus dem Loch rauskreucht, bin ich mir doch sicher. Oh, da ist aber eine schöne Pflanze. Da steht Exit. Da steht überall Exit und überall bin ich angelogen. Verschlossen, es gibt keinen Hinweis darauf. Okay, wir brauchen einen Schlüssel. Wir zusammenreißen. Komm. Komm. Ja, da brauchen wir schon. Oh, die Stelle müssen wir uns irgendwie merken, oder? Oder? He's totally lost it! Leave me alone! She injected him with a tranquilizer. You're not supposed to be here! You're all Someone bind him up! Get his doctor right away! Let me out of here! Lass mich ran, jetzt kommt er. Da auf mit dem Zylinder. Oder? Also, ich brauch zwei Schlüssel, Alter. Alter! Das eine gute Idee ist. Ah, gibt keinen Strom. So, jetzt haben wir gleich einmal im Kreis gelaufen. Und dann haben wir, naja. Wo haben wir gekommen, oder? Nein. Haben wir noch gekommen? Hä? Wir müssen aber doch jetzt eigentlich da. Hä? Müssen wir doch eigentlich, ja genau. Ja, WTF, Brudi. WTF, Brudi! Ich hab jede Tür ausprobiert. Ja, da hat jemand vor die Tür geschissen. Entschuldigung, ich hab mir vor die Tür geschissen. Kann ich wieder schießen gehen? Also irgendwo muss ein Schlüssel liegen. Irgendwo muss ein Schlüssel liegen. Irgendwo muss doch da was halbwegs auffällig sein, wo ein Schlüssel liegen kann. Oder liegt da wieder einfach ein Breddelbord am Boden und ich seh ihn nicht, oder was? Vor allem, wo ist denn der Psycho drin? Da vielleicht, da vielleicht, da vielleicht. Nö. Das klemmt. Da haben wir doch gekommen, Alter. Ah. Kann ich die Scheibe einhauen? Wenn man das Ding einfach. Da kann ich auf alle Fälle durchgelangen. Da hab ich jetzt grad was drücken können, aber da. Kann ich Stuhl aufheben. Wow. Ich kann den Stuhl auf alle Fälle durch. Was, das macht überhaupt keinen Sinn! Aber es tät halbwegs Sinn machen, wenn ich da irgendwas durchgelangen könnt. Ich mag heim. Das ist keine Option. Ja, also, wir haben alle Türen ausprobiert. Ich mein, da nochmal hinten. Irgendwas, was wir gesehen haben. Nö. Wo ist? Ah, da ist er her. Da ist doch gestanden, das klemmt! Alter, halt dei Fotzen, halt, weil ich ausflipp. Ich nemm en Klappstuhl mit. Und machen wir's wie beim Wrestlen. Haben wir gleich fertig. Ja, Klappstuhl, Klappstuhl to your face, Brudi. Ist gleich eine Ruhe. Da ist gleich eine Ruhe. Brauchen wir gar nicht lang diskutieren. So, ich kann da die Zellen aufmachen, seh ich das richtig? Vielleicht war das die schlechteste Idee, dass ich auf das blinkende Teil klick. Oder? War eine schlechte Idee, sag's, wie's ist. Wenn wir die anderen anklicken? Nein. Okay. Zimmer 5. Ob das so gut war, weiß ich nicht. Wo ist denn Zimmer 5? Lass mich. Am Schluss verfolgt die der Undertaker. Oh, da ist. Ah ja, das war das, wo wir die Vision gehabt haben, gell? Ja, das ist eine gute Idee, da rein zum Gehen. Richtig gute Idee. Beobachtungsraum. Herr Meier, merci für die Mitgliedschaft, ich kann grad nicht aufpassen, vielleicht merkst du's selber, aber echt, echt merci, welcome to the squad, Brudi. But to our heart. Aber ich hab bald keins mehr. So, jetzt haben wir einen Beobachtungsraum hier. Ein Observational Room wahrscheinlich. What the fuck is Observation Room? Vielleicht da hinten in die. Wo haben wir jetzt da hergekommen? Nein, da sind wir hergekommen, glaub ich. Irgendwas hat's umgehaut da hinten. Vielleicht ist das da irgendwo. Nein. Ja, das war so klar! Assaulted multiple employees and threatened security guards with a knife. You sabotaged the electric panel, leaving the entire ward under lockdown. Such behavior is leaving us questioning the Bei so einem Verhalten stellen wir unweigerlich, bla bla bla, das ist so winzig. Uns bleibt keine Wahl, wir müssen Sie von den anderen Patienten und Mitarbeitern der Psychiatrie absondern. Die Behandlungsmaßnahmen. No treatments! You all are the reason why this Oh, ist grantig, oder? Ja, jetzt geht dann gleich das Licht aus. Ganz toll. Nice. Very, very nice. Was hab ich jetzt da Tolles gekriegt? Da drin Taschenlampen. Sonst nix. Danke. Really. Very nice. Very nice. Atmen, Birger. Atmen. Ja, da is sehr relativ hell, aber ich weiß genau, was das is. Ja. Das mein ich damit. Das mein ich damit. Die Frage is, was tun wir jetzt? Wir haben nichts erreicht. Wir haben keinen Schlüssel nicht, wo gehen wir jetzt hin? Gehen wir wieder zurück. Oh, da ein Watschel. Watschel. Da, hier wurde gewatschelt. Ich seh's. Da wurde gewatschelt. Da wurde gewatschelt. Gehen wir mal die Watschelfüße noch. Watschelfüß? Look at the Watschelfüß. Ah ja. Oh ja, anscheinend. Oh, der hat hart knödeln müssen, ne? Du Aleck, die Knödelung war. Interagier, wer will denn damit interagieren? Ein Föhn. Es ist ein Föhn. Na, was? Es ist ein Türklinken. What the fuck? Schalter eines Schaltkastens. Aha. So sind der andere denkt, geschissen drauf. Einer ins Klo. Jetzt wird's ekelhaft. Let me guess. Ah ja. Immer die schwarzen Füß noch, immer die schwarzen Füß noch mit Anlauf, Alter. Brudi mit Anlauf. Okay. Oh, leck, Alter. Oh, leck, Alter. Servus! Oh, was is denn der für ein ekelhafter Wichser? Oh mein Gott, den haben wir noch gut. Wann is denn das Kapitel gor? Wann is denn gor? Wann is denn gor? Ja, Mister Dex, ich hab's verstanden, don't make fun of Visage. Ich hab's verstanden, ich hab's verstanden. Der kam unerwartet. Arschlochspiel. Oh, Fuddelapperl-Sepp hat uns en Schließel im Wind eingeritzt. Schau hin, du solltest erst etwas finden, mit dem du den Durchgang ausleuchten kannst. Ah, okay. Ja, wo dät die Taschenlampe liegen? Ah, jetzt. Ja, wer weiß, wenn's Taschenlampe nach vorn hältst, du Trottel. Hab ich gefunden. Ja, geht's noch beschissener, oder was zur Hölle, Mann? Was zur Hölle ist das? Warum haben wir da in so Seitenwänd drin? Da gibt's en Horrorfilm. Na, nicht spoilern, nicht. Oh, hab ich schon zu viel verraten, eigentlich. Ich weiß bloß nicht mehr, wie der heißt. Ist das da vorne wieder? The Boy? Möglich. Ich glaube ja. Ich glaube ja. Idee, super awesome. Super geile Idee. Kann man sich schon mal anschauen. The Boy. Ich empfehle Horrorfilm The Boy. Was passiert denn jetzt wieder? Das komische, kreiselige Geschnaufe links, rechts und dieses. Ich hoffe, ihr hört das. Ich hab keine Ahnung, ich schau Fernsehen. Ja, den mal Runden Fernseh schauen. Ah, hammer's jetzt, hammer's jetzt, das is. Der Brudi macht Auge. Element Zombie. Welcome to the squad. Ich hab das Gefühl, ich muss mehr laufen. Ja. Dann laufen wir. Wir laufen vor. Haben wir keinen Grund mehr, aber laufen tun wir. Wo ist er? Da hinten ist er. Seh ihn schon. Oh, der ist schnell, der Motherfucker! Schneller, Motherfucker! Da! Ich weiß, wo ich hin muss! Ich weiß, wo ich hin muss! Ich weiß, wo ich da muss! Oh Gott, ich seh ihn nicht. Was soll ich jetzt da? Oh Gott, da kommt der Affenzylinder. Und tschüss. Ich weiß nicht, was ich tun muss. Brudi, ich weiß nicht, was ich tun muss. Da ist ein Scheißhaus. Das ist gut für mich. Arschloch. Auf dem Bett ist was gelegen. Okay. Nein. Haben wir schon gefunden. Wie ich sowas hasse, ist wirklich. Ja, jetzt. Da bin ich gekommen, oder was? Bin ich da gekommen oder müssen wir da rein? Oh, leck, leck, Alter! Ah, da ist wirklich was gelegen, okay. Hab's verstanden, hab's verstanden, aber was tu ich mit dem jetzt? Leut abstechen oder was? Was ist da gestanden? Ah, das Auge. Wo ist er? Er backt im Zaun. Oh, er backt doch nicht im Zaun. Jetzt geh her, du Fotze, ich stich dich ab. Ja! Das war's wohl mit Küss dein Auge, Brudi. Und ein ins Viech. Die längste Augenhöhle der Welt, Alter. Ah ja. Natürlich, ne Tür. Oh! Herr Liffler, merci für den Fünfer. Herr Bauer, merci für den Zwickler. Elements Obi, welcome to the squad, Alter. Herr Meier, welcome to the squad. Und Entschuldigung, wenn ich irgendjemanden übersehe, ich bin leicht abgelenkt. So, Baby, Baby Schweindi. Baby Schweindi! Save me! An der Stelle, erst einmal habe die Ehre an 1800 zuschauende Leute. Es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Was soll ich sagen? Freut mich, dass ihr da seid. Geht schon noch weiter. Leave a like. Dät mich freien. Dät mir unfassbar viel helfen. Und überhaupt und sowieso. Was die Leut auf Twitch tun, das weiß ich nicht. Die schreiben einmal Schlippel die Schluppschlapp im Chat. Einfach so. Weiter geht's. So, du hast die Tür aufgeschlossen. Wir wissen nicht mit was, aber wahrscheinlich mit Augensaft. Jetzt wieder in der Irrenanstalt. Ja, toll. Ui, toll. Was haben wir noch jetzt mit? Ah ja, jetzt haben wir das Sicherungsteil. Okay. Christian, merci für den Zwickl. Zahlt er ein Gustl. Den werd ich mir, oder um die Jahreszeit leist ich mir lieber einen, ah, da, einen Glühwein. Haben wir jetzt wieder Licht. Schilbildi Schlippschlapp. Dankeschön. Raiden, Birger 1, Timme 0. Merci dir, Mister Raiden. So. Jetzt haben wir auf alle Fälle wieder den Strom. Das ist schon mal Fortschritt. Fortschrittlich. Ja? Fortschrittlich, Kinder. Die Frage ist, ob wir immer noch den schwarzen Dapper nach müssen. Schauen wir mal. Schauen wir einfach mal. Ich mein, wir haben ja sonst ja nix. Ey, du Hurensohn, der da irgendwie außerliedelt. Ja, da waren wir schon. Und das haben wir ja schon gesehen. Nicht überall einer. Geh weg. Kann man doch nicht. Ah, nicht. Jetzt seh ich halt keine schwarzen Dapper mehr, gell? Scheißhaus haben wir auch schon ausgeleert. Da ich würd sagen, zurück aus, keine Ahnung. Stimmt, da war der Lift, wo kein Strom da war. Und ausnahmsweise nicht 3 Pfund Dodi drin liegen. Das scheint nicht zu funktionieren. Was? Was zur Hölle haben wir jetzt? Okay. Kann man hinten rundum schon mal rundum laufen, das ist schon mal gut. Martin, Vollbier. Vollbier Martin, merci für deine Mitgliedschaft, Alter. Vielen, vielen, vielen herzlichen Dank. Bussi aufs Nussi. Ich darf dir gerne Böbi-Trete spendieren. Ab in den Chat, habe die Ehre. Vollbier Marti. Wen haben wir da wieder? Der Peng. Pipi-Pause! Gibt keine Pipi-Pause. Pro-Gamer, Pro-Gamer suchen in Hosen. Oder auf Zeitung, die sie drunter gelegt haben. Psst. Wer hängt denn da sich seine Beitel auf? Sag, wer? Okay, das Piepen war noch nie gut. Psst. So, Reagan, right? I'm here with good news. Based on your behavior and recovery in the past few months, you'll be ready to leave and go home. Sounds good, right? There are just a few technicalities that need to be taken care of, but this will just take a couple days. With everything that happened, I'm sure you'll be very happy to leave this place. Well, I'll get back to you soon. Okay. Also die haben den offensichtlich sehr zerpimmelt da in der Psychiatrie. Das können wir nicht mehr aussehen, warum? Warum klemmt denn das jetzt? Nimm den Stuhl und schmeiß den auf den Kopf. Jun, merci für deine 3 Euro, Bussi aufs Nussi. Oh na, na, nicht schon wieder der Rollstuhl. Okay. Nicht der Rollstuhl, was haben wir da? Da, ja, ich seh doch da Gekratze. Das war offensichtlich, Brudi. Offensichtlich, Brudi. Offensichtlich muss ich das woanders hinschieben. Ja, mein Pro-Gamer-Auge hat das. Was ist das für ein Ton dabei, der alle 5 Sekunden ein anderer ist? Schieb jetzt den Kasten ins Eck hinten. Mag ich nicht. Muss ich von da schieben. Ah, weil da die unüberwindbare Holzleisten is, okay. Tommy, früher oder später bekommt jeder seinen Katheter. Früher oder später bekommt jeder einen Katheter. Ah, was? Wer? Komm. Kann ich jetzt das Ding da schieben? Was is das Problem? Ich versteh die Frage net. Schieb! Ich schwör's dir, wenn der andere schwarze Hurensohn drin hockt, dann krieg ich en Vogel. Und ich mein den Geistertyp, ja, falls es wieder irgendjemand triggered by everything is. Tommy! Früher oder später bekommt jeder seinen Katheter, mehr wieder eine 3,50. Das ist zu eng, um sich durchzuquetschen. Ja, was soll ich dann tun? Soll ich mir die Füße anschneiden, oder was? Ich sollte das hier in der Hand behalten. Ja, das tät ich aber auch vorschlagen. Meinen schwarzen Gollum, mein ich halt! Ich seh seine Fußtappen schon wieder von dem Teufel. Der soll weggehen, der soll mich in Ruhe lassen. Bitte, besser. Hab ich noch Taschenlampe? Ja. Natürlich net. Ich sag mal Black Mercy. I knew it! Oh, they're in big trouble now! With everything I know, I'll definitely take them down! You hear me, fuckers? I'm on to you! Hey, hey, what are you doing? Who sent you? Wait, wait, wait! No! Fuck! Ja. Sonst so? Stell mich da hinten an die Tür. Ah, I can see a Auge. Das is eins Auge, ich seh's genau. This is not how it works! Ja, Speck! Bussi aufs Nussi! Merci für den Fünfer. Oh Gott, jetzt is gar keine Musi mehr da. Ich ahne Fürchterliches. Ich ahne Fürchterliches, Alter. Ich glaub, mir haben es. Mir haben es! Oh Gott, danke! Mir haben es! Oh. Die Musi tut so gut. Die tut so gut, Alter. Ganz kurz für die Entwickler, Press F für die Leit, die das Spiel gemacht haben, weil ganz ehrlich, ich hab noch nie ein anderes Horrorspiel gespielt, das mich so trifft wie das. Keine Ahnung. Von den Locations, von den Geschichten, von die Bösen, von das komplette Spiel einfach. Ganz ehrlich, Herr Tischkantenknall, merci wieder für, was, auf en Bier gehn und es durchspielen. Außerdem, ich hör seit 3 Wochen dei weißblaue Karos hoch und runter. Nur net abhören. Aber merci, freut mich, dass der taugt. Ich sag mal Black, press F for respect. So, ich weiß, dass das Spiel nur 40 Kapitel hat. Ich weiß es. Das vierte Kapitel liegt vor unseren Nasen. Das heben wir uns für einen ganz besonderen Moment auf. Aber mich tät interessieren, was das ist. Gefunden, VHS-Kassette. Was steht da? Prison. Also Prison steht da, aber ich wollt das Kleine lesen. Okay. Es gibt Errungenschaft. Dwaynes Erinnerungen. Es gibt oben, glaub ich, irgendwo einen Fernseher und einen Videorekorder und da kann man das Tape wahrscheinlich einstecken. Nehm ich an. Jetzt such die andere, wo so komisch tanzt. Ich glaub, die sext, die kimmt nur, wenn du das erste Kapitel hast, glaub ich. Schauen wir mal. Haben wir da noch alles? Oh, das Feuerzeug haben wir aus irgendwelchen Gründen verloren. Gehen wir mal das Tape einstecken. Wir wollen nur wissen, was passiert. Ah, da ist der VHS-Rekorder. Kennt so ein Ding? Hand hoch, wer mit diesem Teil noch Filme geschaut hat und überhaupt und sowieso aus dem Zeitalter stammt. Es kann Videokassetten, da bin ich jetzt gespannt, was das ist. Hatschipu fährt durch die Stadt, denn er hat das Laufen satt. Was ist jetzt? Oder ist das Tape gefressen oder was? Langsam, gell? Was ist denn das Reststockgeld drin? Nicht zurückgestellt. Wenn du aus der Videothek eine Kassetten ausgeliehen hast, das nicht zurückgespult hast, nur aus der Mack, eine Mack Strafzeit. So, jetzt schauen wir uns in Ruhe mal den Film da an, was es dir da so gibt. Was kann das Tape? Das vierte Kapitel besteht nämlich, glaub ich, draus, in dem Haus diese Tapes zum Finden. Glaub ich. Weiß jemand, wie Kapitel 4 ausschaut? Bitte in den Chat. Was zum tor ist und wie lang das ungefähr dauert. Ansonsten spielen wir jetzt Little Hope fertig. Der Black Sun weiß, wie lang dauert's und was ist zum tor und rentiert es sich. Es ist nicht nochmal so ein volles Kapitel, oder? Wie diese zwei, wo man 3 Stunden ohne spielt. Glaub ich nicht. König der Löwen auf VHS war der beste, Bruder, den hab ich sogar noch. Auf VHS. Irgendwo unten. Erstens Alt F4, zweitens anders Spur machen. Nein, fast Little Hope, oh ja, Little Hope, Little Hope, und, ja, Little Hope, Little Hope. Ja, es kommt jetzt drauf an, was das vierte Kapitel kann. Ich glaub, das fritzelt jemand um. Weiß keiner, was das vierte Kapitel kann. Ja gut, dann hilft's auch nicht. Herr Menohan, merci für den Zwickel. Birger, ja, ich bin dicht, ja, da kann ich nichts dafür, oder? Drehen wir das Karussell langsam, mir wird schlecht. Was für Karussell, Alter? Achso, oh, ja, das kenn ich aber auch. Weil der Black Sun schreibt, lohnt sich, ja, Länge unsicher. Es sind sieben Kassetten zu finden und dann die Räume, die im Video zu sehen sind, plus mehr. Tja, dann werden wir uns aber das vierte Kapitel für irgendwann mal aufheben. Ja, als Final Abschluss, tät ich sagen. Was wir deren? Spiel speichern, Slot speichern, annehmen, Freunde der Sonne, Freunde der Sonne. Freunde der Sonne. Weißt, was ich dir sag? Dat Game, Alter, ist für mich das beste Horrorspiel, das ich jemals spielen hab dürfen und müssen gleichzeitig. Hassliebe. Weißt, was wir jetzt noch schnell fertig spielen? Little Hope. Da waren wir 20 Minuten oder eine Viertelstunde vor Ende. Ha? Und dann unterhalten wir uns also nächste Woche dann. Ha? So. Ja, wie tun wir das auf die Schnelle? Leave a like, wenn's euch gefallen hat. Für Visage muss ein Like drin sein. Ja, wenn für Visage kein Like nicht drin ist, dann weiß ich nicht für was. So, ich starte jetzt dann nebenbei einmal Little Hope. Ich hoffe, dass das passt. Wir werden übrigens nächste Woche am Montag, am Freitag kommt Cold War. Wer hat Bock auf Cold War Story? Bitte ab in den Chat. Dankeschön. Ich brauch irgendwas mit Ballern, bunt, irgendwas anderes, aber nächste Woche ist die verfickte, verfickte Horrorscheiße vorbei. Keinen Bock mehr. Keinen Bock mehr. Was is jetzt halt Updates? Was für Updates? Nix Updates. Ich hab keine Zeit für Updates. Bist du rotzenvoll oder was? 68 Megabyte Update möcht der Oberlohn. Gut, der Oberlohn. Mach ma mit Little Hope weiter. Ich lad grad ein Update runter. Hat 68 sagenhafte Megabyte, aber ich lad auch runter mit einer sagenhaften Geschwindigkeit von null. Das ist stark, Alter. Währenddessen unterhalten wir uns halt kurz. Wer Updates macht, ist schwul. Haben Sie was gegen Schwule? Cold War, Mafia war was, ne? Mafia dauert mir zu lang. Rainbow Six ist besser. Hab ich nie gespielt. Also bunt wär Simon Cold War, Cold War Beste. Was? Cold War, Cold War schaut Bombe aus, Cold War, ja, Alter, alle zwischen, Cold War, Cold War, ja, ich seh schon. Oder Doom DLC, du vielleicht auch. Ja, vielleicht machen wir so, wir machen Folgendes, jetzt pass auf, ich weiß ja gar nicht, ich muss mich erst mal erkundigen, wie lange das Cold War dauert und der Doom DLC dauert. Wir werden nämlich nächste Woche Folgendes tun. Kannst du jetzt das Update runterladen von 68 geschissene Megabyte? Fuck you, dann start das Spiel, Mann! Weil das regt mich was auf, diese scheiß Behinderung! Warum ladst du jetzt das Update nicht runter? Warum nicht? Warum nicht? Ich möcht spielen und kann nicht wegen 68 Megabyte. You serious? Kann man das ausstellen? Drecksbehinderung. Kotze! Start das Spiel, Mann! FIFA, FIFA spiel ich nie wieder, Alter. Call of Duty. FIFA spiel ich nie wieder. Was? Call of Duty CW war nice. Cold War, ich will auch nur ein Tournament spielen. Dead Space 2 gibt's doch auch noch, oder? Nein, Dead Space 2 war mir zu blöd. Das hat mich nicht so richtig vom Hocker gehauen. Also der Plan ist folgendermaßen, wir spielen am nächsten Montag Cold War. Ja? Am Mittwoch. Veganer Zins! Ich will hier den Geschäftsführer sprechen, ja, da bin ich. Zeitsching. Ersten sechs Folgen von der ersten Pokémon-Staffel auf VHS. Und yo, ich mag das dicke Pikachu. Ich mag auch ein Pikachu. Pikachu, Pika, Pika. Sekiro hab ich privat zweimal durchgespielt, das werden wir auch nicht mehr spielen. Arma 3 hab ich 800 Stunden drin, Arma 3 klang ich nie wieder an. Montag Cold War, Mittwoch Blädschmerz mit Zeichnen. Warum Zeichnen, Alter? Da wird unser Special Jahreszusammenfassung angefangen zum Zeichnen. So wie wir's letztes Jahr auch gemacht haben und fast auch vorletztes Jahr. Und parallel dazu ein Doom DLC. So. Und dann kommt hoffentlich in 4 Wochen finally irgendwann mal Cyberpunk. Leit, mir kemmen's nicht spielen. Mir kemmen da Little Hope nicht spielen, weil's updaten will, aber ladt nix runter. Ich weiß nicht, was das soll wieder von Twitch. Ich weiß nicht, Twitch, Steam. Was denkst dann da wieder bei der Drecksscheiße, du Drecks-Hurensohn-Plattform? Was denkst dann da wieder? Kann man das einfach irgendwie spielen ohne Update? Steam neu starten, hab ich grad, währenddessen ihr nicht zugeschaut habt. Machen wir nochmal. Was haben wir da noch? Da brauchen wir nicht, brauchen wir nicht, machen wir jeden Scheißdreck zu. Kruzifix. Ja, genau. Assassin's Creed Valhalla. Hab ich mir heute mal die ersten Tests zugeschaut. Erstens, was definitiv gegen Assassin's Creed Valhalla spricht: 50 bis 100 Stunden Spielzeit. Alter, das kann man a ganz Jahr lang streamen, wenn ich nur Montag und Mittwoch stream. Nein, wir streamen nicht öfter wegen Assassin's Creed Valhalla. Dann spiel ich Gummiknatschel, das spiel ich auch nie wieder. Also ich hab immer noch keinen Controller. So, kannt ich jetzt bitte das Spiel einfach spielen? Nein, nicht aktualisieren, ich möcht einfach spielen, ohne aktualisieren. Aber das ist leider nicht möglich, weil Steam eine gottverdammte Drecksscheiße ist. Ich weiß aber nicht, wegen 68 Megabyte kann man nicht, keine Ahnung. 24 Stunden Assassin's Creed Valhalla Marathon, na, da bring ich mich um, Alter. Spielen wir doch Kapitel 4. Wenn jetzt in 5 Minuten, wenn in 5 Minuten Little Hope nicht losgeht, spielen wir Kapitel. Ja, was heißt Kapitel 4? Dann müssen wir noch, ich mach nicht noch mehr einen Visage-Stream, das war halt der letzte für dieses Jahr. Kannst du vergessen, Alter. Ich hab keinen Bock mehr. Ich habe keinen Bock mehr. Man muss doch irgendwie, jetzt warte mal, in die Einstellungen, man muss doch irgendwie in die Einstellungen hergehen können. Und diese scheiß Updates beschleunigen kennen. Das gibt es doch nicht. Automatische Updates aktiviert. Irgendwas geht vorwärts im Upload-Balken irgendwie, aber aa net. Ich weiß net, was das soll. Bier! Spielen wir miteinander Runden Phasmophobia, wenn's wirklich mit Little Hope net hihaut. Ich muss aa ganz ehrlich sagen, Phasmophobia. Aber es schaut, der Prozentbalken schaut mir gut an. Ich hab zwar Geschwindigkeit 0 Bytes, aber der Prozentbalken füllt sich langsam, aber sicher. Schauen wir mal. Geben wir mal wieder 3, 4 Minuten. Und nein, mir spielen aa keinen scheiß Landwirtschaftssimulator. Nein! Just no! Warum? Warum? Nein! Ich will nicht! Among Us tät ich gern spielen, aber dazu brauch ich acht Leut und das wird schwierig. Das ist schwierig. DayZ hab ich mir aa mal wieder angeschaut. Ja, so eine richtig schöne, so eine richtig durchgängige Geschichte erzeugen. Ja, da hätt ich sogar eine richtig gute Idee damit. Aber clunky Steuerung, Level 9000. Roman! Herzlich willkommen im Vollbier Squad, Baby! Merci für deine Mitgliedschaft, Bussi aufs Nussi, Bussi aufs Nussi. So, es lädt aber, 68 Megabyte sind da. Und jetzt halt tät ich gern auf Spielen drucken, Spiel. Das war eine super Sache, Alter. Das war eine super Sache. Ich weiß net, was das möchte. Ich hab 68 von 68 Megabyte runnergeladen, aber es startet einfach net. Doch, Little Hope wird gestartet, steht dort. Zwei Kastel sind voll vom Prozentbalken. Tja. Valorant spiel ich aa nimmer. Spielen wir lieber noch Warzone einmal. Oh, ein bissel trockenbürsteln. Mehr Anlauf statt Gleitgel, Kinder. Ja, brauchst du mir net anbitun. Was dauert denn jetzt da so lang mit 68 verfickte Drecks-Hurensohn-Megabyte? Meine Güte, regt mich diese Scheiße auf. So, sitzen wir uns ein bissel her. Schleudert man ein wenig außerhalb von der Kamera. Ja, wunderschön. Satisfactory. Wenn ich wirklich gar net weiß, was wir spielen sollen, aber ich weiß ja, was wir spielen sollen. Nämlich Cold War und Zeichnen Stream. Das wird gut. Das wird gut. Ich glaub, weißt, Cold War, der Call of Duty Singleplayer, also die Story-Kampagne, die ist ja immer gut. Die ist immer gut. Die kannst du dir immer geben. Wie die zum Zuschauen ist, weiß ich net. Das werden wir dann rausfinden. Das haben wir noch nie gemacht. Aber Call of Duty ist ein beliebtes Spiel. Ich spiel's auch gern. Ich spiel halt hauptsächlich Warzone. Aber wenn schon. Herr Heigenhauser! Alter, du kriegst die Böbi-Trete. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Merci dir, Bussi aufs Nussi. Monkey! Wie war's mit D&D-Streams? Darf mir als Dungeon Master anbieten. Hashtag Geek. Also, erstens, ich hab noch nie Dungeons and Dragons gespielt. Zweitens, wie soll denn das gehen? Drittens, mir hätte das an einem Tisch spielen. Viertens, wie soll denn das gehen? So, was, der Emperor, du nuckelst an deiner Schnabeltasse auch schon ein Jahrhundert rum. Ja, mindestens. Da ist aber immer noch ein Norgal drin. So, was war das? Zock halt eine Runden HuniePop. Was ist denn HuniePop? Ich weiß nicht, was HuniePop ist, Alter. Ich weiß nicht, was HuniePop ist, Alter. So, wir haben ja mittlerweile, ich weiß nicht. Ich weiß nicht, warum ich mir einen 3000 Euro PC da herstelle, damit ein 68 Megabyte Update 8 Minuten dauert. Ich weiß nicht. Unschlüssig. Runnergeladen ist, ja? Runnergeladen ist, aber das Installieren, Alter, das muss, weiß ich nicht, das muss eine Timer-Funktion in sich haben, dass es extra lang dauert, Alter. Machst du einen Nintendo-Spieleabend mit der Birgerin? Ich hab kein Nintendo. Also ich hab keine Switch. Eine Runde Klapperl mit die feichten, was? Foodlapperl für den Herrn? Eine Runde Klappern mit die feichten Foodlapperl, die klappern aber, die machen bloß. Hättest mal lieber einen 3001 Euro PC gekauft, das ist richtig. Ich nehm deinen PC gern, wenn's nicht magst. Ich hab nicht gesagt, dass ich nicht mag. Ich hab gesagt, dass das ein behindertes Drecksspiel ist. Das sag ich. PTS Gerber! Was hältst du von dem Call of Duty Modern Warfare 3? Gruß an den Stream. Weil das ist erstens uralt, zweitens uralt und drittens hab ich das auch 100 Stunden gespielt und na, warum denn noch altes COD spielen, Wenn am Freitag a Neies kommt. Ich versteh net. Flo, merci für den Euro. Raid, merci für den Euro. Ich hätte am Tisch drei Leute plus dich und bin, dem kann losgehen. Ja, das is, ich kann mir gut vorstellen, dass wenn ich da jetzt drauf eingeh, dass ich dann 85 Millionen Anfragen krieg, aber ich kenn eich net und ich sitz mich net mit fremde Leit in en Stream ei. The fuck, Alter. Leit, jetzt chillt halt einmal, was is denn jetzt wieder los? Ja, is gleich fertig. Wir brauchen noch fünf oder sechs Kastel, dann spielen wir Dings fertig, Little Hope fertig. Devil Deluxe. Ich hol mir morgen en Hoodie von dir. Spürst, was? Spürst 13 Remake? Ja, das soll nur für sehr große Liebhaber sei. Erstens merci, zweitens nochmal merci. Und über nix mehr mit, was? Birger macht Schleichwerbung für Coca-Cola. Sieht man das überhaupt, dass das a Cola-Glasl is? Ja, tatsächlich. Das typische Mecki-Cola-Glasl, das ja jeder daheim hat. Flo, kann man bitte mal festhalten, dass die Entwickler von Visage gottverdammte sadistische Irre sind? Das kann man, haben wir festgehalten, ja. In 6 mal 2 Stunden Stream haben wir das mit Liebe festgehalten. Ja. Pizza Connection weiterspielen. Ja, aa irgendwann einmal. Ich hab doch aber grad gesagt, was wir jetzt die nächsten 2 Wochen dern, bis fucking Cyberpunk kommt. Vielleicht Ende November kommt, haben wir wahrscheinlich irgendwann einmal nach dreimal mit Call of Duty vielleicht fertig. Ich tipp einmal drauf, dass die Kampagne wieder so 8 Stunden dauern wird. Also drei, vier Streams. Und unser T-Shirt is bis dahin auch fertig, das neue Motiv. Und irgendwas, ein, zwei Streams brauchen wir dann sowieso, bis Cyberpunk letztendlich kommt. Und das wird dann sowieso das restliche Jahr füllen, nehme ich an. Ja. Jo, Rau Raiden. Tja, Birger, hättest dir mal lieber Mac Pro gekauft, ja. Finally! The game's ready! Stolzer Löwe, vor allem das Dolores-Kapitel. Ich hab, alle drei waren für sich schlimm. Alle drei waren für sich schlimm, Alter. Birger macht Schleichwerbung, das haben wir schon gehabt. Haben wir alles schon gehabt. Gut, also Birger, ich hab jetzt 6 Stunden Gloomhaven geschafft und noch schätzungsweise 100 Stunden vor mir. Absolute Empfehlung als Mini-D&D. Was? Ich druck zurzeit ein paar Miniaturen und dann wird's zum Anmalen. Kann man auch mal wieder machen. Kann man auch, irgendwann, will man noch gar nicht wissen. Oh, hört sich das, hört sich das. Was da, was das schmeckt. Was da, was das schmeckt. Finally. Finally the fucking game is here. So, Leit. Wer war im Halloween-Stream da? Da geht's weiter jetzt. Ja, stellt euch auf eine spitzendeutsche Synchro ein. Wird gut. Ey, ich bin gespannt. Spiel nicht allein, spiel nicht allein. Filmabend, gemeinsames was? Filmabend? Hoppala, hab ich mich vertan. Da wollt ich eigentlich gar nicht hin. Ich wollt einfach auf Fortfahren drücken. Ja, dauert wieder eine Viertelstunde. Kriegst du bis Kotzen. Abflug, hau ab. Hau ab, ich möcht fortsetzen. Ja, und jetzt geht er wieder zurück aus. Ja, haben wir Zeit. Haben wir alle Zeit der Welt, Alter. Haben wir alle Zeit der Welt, Alter. Das schmeckt nicht nach Visage. Nein, schmeckt nicht nach Visage. Aber wir haben halt Gott sei Dank mittlerweile schon, Spiel allein. So. Wir haben mittlerweile schon so weit, dass da geht schon was. Ja, da hat ein paar so komische Viecher gewesen und was, ich weiß eigentlich schon gar nicht mehr, was das ist. Da, ihn kennt man aus irgendeinem Labyrinth-Film-Dings. Schauen wir einfach. Haben wir schon da. Wo haben wir da wieder aufgehört? Haltet Ausschau nach dem Mädchen. Wir müssen sie stoppen. Das kleine Gör, die braucht 'nen Denkzettel. Recht hast du. Jetzt, wo man sich nicht schon 3 Stunden wieder dran gewohnt hat, stehe ich da und denke mir so, das ist so schlecht, oder? Das ist so schlecht. Leuchtkäfer. Waren wir da schon? Daher kommt das Licht. Die braucht 'nen Denkzettel. Waren wir? Irgendwie schön. Da waren wir doch in der Kirche, oder? Sieht seltsam aus. Weiß ich nicht mehr. Die Synchro. Und schon haben wir wieder einen Schlaganfall in der Fotzen. Nein, nicht möglich. Es muss ein Irrtum sein. Vergib mir diese späte Störung. Ich muss dich sprechen. Was quält dich, mein Freund? Es ist Mary. Ich sorge mich um ihre Rolle in den Prozessen. Wir sorgen uns alle. Das ist nicht alles. Ich sah sie lächeln, als ihre eigene Schwester starb. Sie genoss es. Bist du sicher? Ja. Doch nun spricht sie von Schuld und Reue. Und dies so glaubwürdig. Halte dich von ihr fern. Dieses Mädchen bringt nur Unheil. Zu spät. Ihre Geschwister sind tot. Und so lebt Mary denn nun bei mir. Deine Großmut bringt dich in große Gefahr. Was rätst du mir? Lege Zeugnis ab über deinen Verdacht, dass der Tod ihrer Schwester sie erfreute. Ich bitte dich. Ich zaudere. Mary scheint zu bereuen. Du musst aussagen, sonst stürzt du unsere Gemeinde ins Unglück. Niemand ist sicher vor ihren Hirngespinsten. Nun denn. Wenn man mich anhört, spreche ich. Müssen mer Spiel wieder leiser mache, weil mich wieder keiner versteht, gell? Hab schon gelesen, hab schon gelesen. Besser so? Mic Test 1, 3. So, an das kann ich mich nimmer erinnern. Waren mer da schon? Ich weiß nimmer. Ich bin verhext. Du bist nicht verhext. Wie könntet ihr sonst vor mir stehen? Das musst du mir einfach glauben. Sie beschwor euch als Verbündeten, mein Schweigen zu erzwingen. Nur der Teufel könnte einen Dämonen schaffen, der mir gleicht. Ich bin kein Dämon. Aber wir sehen wirklich gleich aus. Und ja, das ist voll krass. Was wollt ihr von mir? Was willst du vor Gericht aussagen? Über Mary. Ich wollte dort Zeugnis ablegen. Doch jetzt zweifle ich. Du traust mir nicht. Aber du musst aussagen. Erzähl ihnen von Mary. Hör auf deinen Freund. Ihr seid ein Trugbild des Teufels. Ich darf nicht wanken. Little Hope ist nicht mehr die Stadt von einst. Ich darf nicht wanken. Seltsame, verstörende Vorkommnisse gibt es nun zuhauf. Ihr, was immer ihr seid, seid nur eins davon. Die Entlarvung Marys mag meinen Freund retten, doch es ist eine schwere Last, durch diese Tat ein Kind zu verdammen. Der Pastor ist böse, sag gegen sie aus. Alter, was weiß ich, Alter? Sag gegen sie aus, ist scheißegal. Dann schütz deinen Freund. Und sag gegen Mary aus. Die Vorwürfe, all die Toten, das ist alles ihre Schuld. Du musst die Wahrheit sagen. Ein Fluch. Ihr seid wahrlich des Teufels. Ich sag's euch ganz ehrlich, ich bin jetzt so, haben wir 3 Minuten in dem Spiel und ich weiß nicht, ob ich's fertig spielen mag. Ich weiß nicht. Hoffentlich stoppt das die Kleine und holt uns hier raus. Ich weiß nicht. Mal sehen. Vielleicht habe ich mich geirrt. Ja, bei den Millers spielt er auch mit, richtig. Was ist los? Oh, Bonusinhalt. Konntet ihr Mary konfrontieren? Nö. Man versteht mich immer noch nicht. Sie war nicht mal da. Da muss ich lauter reden! Mist! Fix leiten, Alter! Ihr sollt eurem Spiel zuhören und ausnahmsweise mal nicht mir, Alter. So. Bei Gott, nachher wer ich nicht von Visage, sondern von der Synchro nicht schlafen können. Die ist wirklich katastrophal, sind wir uns ganz ehrlich. Man gewohnt sich jetzt, wenn wir da 4 Stunden gespielt haben, gewohnt man sich nach 2 Stunden irgendwann einmal dran, weil's nicht mehr aufpasst drauf, aber das ist so unterirdisch schlecht. Er wollte Mary anklagen, weil sie nur ein boshaftes Kind sei und nicht mal eine Hexenjägerin. Das kann nur gut für uns sein. Wir sehen Zeug, das hier vor Hunderten von Jahren geschehen ist. Nicht gut. Diese Dämonen? Weiß nicht, wie lange ich den Scheiß noch aushalte. Es überrascht mich selbst, aber ich fühle mich als Teil des Teams. Tja, die einzige Erklärung dafür macht keinen Sinn. Finde ich echt gut. Da reden einfach alle gleichzeitig. What the fuck is this? Ja, voll gut. Ich hab heut auch viel gelernt. Wenn auch nur von Geistern und Dämonen. Neckisch, wir brauchen einen Helden. Die Lage ist ernst. Wir brauchen einen Helden! Wir hätten einen dieser, Ano, merci. Ach, die Squadrons. Fuzzis gebraucht. Ein Paladin, einen Gotteskrieger. Oh, wow. Du bist ja ein richtiges Gamer-Girl. Du weißt nichts über mich. Wirklich gar nichts. Wir sollten los. Der Ziegelturm, ich kann das längste Scheißhaus der Welt nicht zeigen. Taylor! Den hab ich nicht kommen sehen. Oh Gott, da muss ich wieder so Quicktime-Scheiße machen, gell? Lass was sterben. Lass was sterben. Wir lassen mal alle sterben jetzt. Oh, Scheiße. Scheiße. Scheiße, Daniel. Taylor! Wo bist du? Taylor! Bewegung. Taylor, halt durch! Bewegung ist gut. Oh, das war schlecht. Fuck! Verdammtes Scheißreh! Verdammtes Scheißreh? Taylor geht ab, net bitte, oder? Was muss ich tun? Ah, Scheiße, ich hab mir wirklich die ganze Mühe gegeben. Die ganze Mühe hab ich mir gegeben. Halt dich fest und lass mich auf keinen Fall los! Ängstlich, hilf mir, nichts wie weg hier. Ängstlich. Hilf mir! Lass mich los! Ich lass nicht los! Die erinnert mich ein bissel an den Smoker aus Left 4 Dead 2 und 1. Was muss ich jetzt tun? Oh, da muss ich draufhauen. Und reinbeißen, ja, das ist eine gute Option. Geschmackig. Geschmackig! Geschmackig! Ich möcht so gern sterben lassen! Und alle Japaner daheim so. Aber jetzt müssen wir wieder umeinander klicken. Ich muss nur darauf aufpassen, dass irgendwann, genau, Tasten wechselt. Jill kann fliehen. Oh, keine schöne Füß, du. Sind aber keine schöne Füß, du. Dieses Voice Acting ist wirklich over the top. Wir müssen weg, okay? Was zur Hölle ist das denn? Was, der spielt im Narnia-Film auch mit? Hab ich nicht gewusst. Ah, das hab ich nicht gewusst. Seht doch mal da. Das führt uns aus diesem Wald raus. Wir können unterwegs reden. Wir können unterwegs reden. Okay, ich sehe da. Ich folge dir unauffällig. Kann übrigens von ein paar von euch bestätigen, Story ist cool, das ist eine coole Idee. Es hat auch eine coole Atmosphäre und so, aber diese Synchro macht so viel kaputt. So viel. Das reißt die dermaßen aus der Glaubwürdigkeit und aus der Verbindung mit den Charaktere aus, dass lächerlich ist. Lächerlich. Was ist da mit dem Biest passiert? Weiß jemand, wie weit wir sind? Wie lang dauert's denn ungefähr? Kann mir das irgendjemand sagen? Verblüfft, was denkst du? Er ist weg. Was auch immer es war, es ist weg. Hoffe, du hast recht. Was immer das eben auch war, echt oder nicht. Wir schweben noch in Gefahr. Taylor, fick dich, Taylor Swift. Was ist da? Wir müssen mit dem Richter sprechen. Dein Double muss vor Gericht über Mary auspacken. Nur so können wir sie stoppen und diesen Albtraum überleben. Wir wissen nicht sicher, ob es uns hilft, Mary aufzuhalten. Nur eine Theorie. Mag nur eine Theorie sein, aber was bleibt uns sonst übrig? Na los. Das ist so schlimm. Die Gesichtsmimik und das Voice Acting dazu und das ist so unterirdisch schlecht, Alter. Das ist schön für manch einen, der's nicht kennt, der's halt nicht merkt, aber ich krieg's Kotzen. Seid zwar nicht böse, ich krieg's harte Kotzen. Achtung, Flashback, oder? Ja. Ja, kreisliger Tod. Gesicht zusammendruckt. Beim zweiten Mal durchzocken ein anderes Monster. Also die, ja, ich werd's kein zweites Mal durchzocken. Nicht in diesem Leben, Alter. Einmal ist ganz okay. Sagt kein Mensch was. Warum schauen wir uns das an? Bürgermeister begrüßt Grundstücksverkauf. Besorgnis über weitere Proteste wegen Fabrikschließung. Ich tät gern da, was die Frau Richter vorschlägt. Verbrennt die Kirche und gut ist. Aber auf uns hört ja keiner. Ja, lass dir noch Zeit beim Treppen aufgehen. Sin kaum Leut da, die was zum Tun haben. Kaum. Auch ich nicht. Nein, nein, tu dich mal nicht runter. Schaut mal! Schaut mal! Und er kommt so Treppen rauf. Hey! Kommt jetzt wieder. Ach ja, den gibt's auch noch. Der Typ ist gefährlich. Ich glaube, er kapiert den Ernst der Lage nicht. Na los, rein da! Ich find das so geil, dass se einfach von Bude zu Bude gängen und in jeder Bude werden se auseinandergepimmelt. Fast. Und nur e Bude is finsterer wie die nächste. Tja, hier drin war schon lang keiner mehr. Wichser! God damn it! Nun muss ich wohl vor dem Richter sprechen. Ach, mir graut davor. Ob sie meinem Zeugnis wohl Glauben schenken werden? Viele sind vom Teufel verblendet und sehen die Wahrheit nicht. Daraus erwächst nichts Gutes. Seine Worte werden die Wahrheit verdrehen. Lasst mich urteilen, was wahr ist. Abraham und Joseph sind Teil des Schwindels. Vergesst nicht, ihr habt Joseph erst gestern zum Tode verdammt. Oder bereut ihr diese Entscheidung? Keins der heut abgelegten Zeugnisse stimmt mich um. Joseph war mit derselben dunklen Macht im Bunde wie sein Weib. Das Gericht dankt Reverend Carver, der dem Teufel widerstand, um den Beweis zu liefern. Ich tat nur meine Pflicht. Doch das Gericht steht in der Pflicht, die Wahrheit zu ergründen. Daher müssen wir auch vernehmen, was Abraham Mary zur Last legt. Hört mich dennoch an, Judge Wyman. Die Zeit drängt, Reverend. Fasst euch kurz. Mary hat Tapferkeit bewiesen, als sie das Böse anklagte. Da kann doch keiner da sitzen und sagen, wieso, die sind grad, passt doch. Doch zum Dank für die Enttarnung der Hexen in unserer Mitte wird sie verunglimpft. Ihr Mut steht außer Frage. Doch ihre Absichten müssen wir gewahren. Eben jenem Mann, der sie anklagt, ist das unschuldige Kind anvertraut. Er ist einer solchen Aufgabe nicht gewachsen. Das Gericht sollte eine neue Bleibe für Mary finden. Wer soll ihr neuer Vormund sein, Reverend? Ich bin bereit, mich des Kindes anzunehmen, wenn ihr zustimmt. Zunächst muss das Gericht Abraham anhören. Erst dann können wir über das Kind entscheiden. Abraham? Welchen Weg soll ich einschlagen? Mein Gewissen befiehlt mir, Mary anzuklagen, doch der Gedanke daran betrübt mein Herz. Was wär ich? Nein, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Was, das Mädchen ist böse. Du musst dem Richter die Wahrheit sagen. Das Kind ist böse. Alle müssen das wissen. Ich mag, dass es aufhört. Ich mag einfach, dass es aufhört. Ich sitz einfach nur da und schau mir irgendwas an, was schlecht synchronisiert ist. Sag dem Gericht, was dich hergebracht hat. Sprich, Junge. Heraus damit! Heraus damit! Mary sprach von bösen Geistern. Teufelszeug, Hexerei. Viele glauben nicht, dass solches in Little Hope obwaltet. Erspar uns die eitle Rede und den Tratsch. Komm zum Punkt, Junge. Mary hat mir gestanden, dass sie gelogen hat. Wenn wir einfach aufhören. Sie sah nicht, wovon sie sprach. Sah weder Hexen noch Teufelsdiener oder Teufel. All das entsprang nur der Fantasie eines Kindes. Verstehst du den Ernst dessen, was du hier behauptest? Ja, werter Richter. Nun gut. Ich hab eigentlich gehofft, dass wir da 10 Minuten brauchen und dann haben wir durch, aber offensichtlich ist es nicht so. Angesichts deiner Aussage kann ich das nicht verantworten. Reverend Carver wird Marys neuer Vormund sein, so will es das Gericht. Hä? Erzählt mir alles. Habt ihr Andrews Double gesehen? Er war da. Er hat ausgesagt, dass Mary gelogen hat. Sie hat nur gelogen. Und jetzt? Wird sie wegen ihrer Lügen eingebuchtet? Vielleicht habe ich das Falsche getan. Wenigstens wissen wir, dass wir was ändern können. Das ist doch gut, oder? Was denkst du? Hat er recht damit? Oh, ich muss was drucken, warte, ich muss was drucken, warte mal. Verständnisvoll, ja. Es war, wie er gesagt hat. Was zum Teufel? Wir müssen weg. Nicht sie raus hier. Oh, ich muss was tun, warte mal. Da, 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 erkunde die Fabrik. Muss ich wirklich? Da hinten blitzt was, hab's genau gesehen. Kiss my ass. Leck mich am Arsch! Okay, jetzt wird's gut. Was is denn kurz vorm End? Kurz vorm End a halbi Stund oder kurz vorm End 5 Minuten? Man, mich nervt's ja aa, dass ma das Spiel net durchgespielt haben, ja? Sin ja doch a paar dabei, die das sehen wollen. Schaut's es euch an. Schaut's es euch an. Müsst euch aber aa mit einem lästigen Birger begnügen, das hilft net. Weil ganz ehrlich, Spiel an sich ganz gut, aber die Synchro, die lasst mich net ins Spiel. Lasst mich net ins Spiel. Hörst du das? Mir scheißegal, ob die da sterben. Ist mir scheißegal, Alter. Wir müssen unbedingt hier raus. Schnell. Alter, da gurgelt schon wieder irgendwas. Da muss ich da was tun. Oh, jetzt hab ich Gangster Order gelesen anstatt Cancelled Order. Jetzt pass auf, jetzt schubst du so, dann sitzt der Geistersepp drin. Beweg deinen Arsch und hilf mir. Was ist? Viertelstund? Okay. Englisch ist kein Deut besser. Da musst du mit dem Text und dann kriegst du gar nichts mehr mit. Dann schieben wir. Gut. Und los! Wow! Oh, shit! Oh, shit. Dumm, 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 dumm. Daniel! Daniel! Ah. Wenn wir sie einfach alle sterben lassen, dann wären wir schneller fertig, glaub ich. Oh, das ist wieder der Zahnlattensepp und nicht die Pläschelzähns. Angreifen ist gut. Ja, schieß, schieß. Peng, peng. Ah, peng, peng. Ah, peng. Schieß noch mal, Mann! Schieß noch mal, Mann! Peng! Was ist dein Problem? Komm schon! Oh ja, jetzt langsam. Scheiße. Was? Oh. Ja, scheiße, hab ich überklickt. War tatsächlich keine Absicht. Arrogant. Wer ist jetzt arrogant? Der Daniel. Der Mann ist vorbei mit Arroganz, ey. Hoppala. Hoppala. Daniel ist tot. Genau wie Angela. Nee, er gibt keinen Fick, dass er tot ist. Er macht kein Auge mehr, ne? Hat sich ausgeaugt. Das ist ihnen alles scheißegal einfach. Es ist ihnen einfach egal, Alter. Sie gehen einfach. Oh, ja, scheiße, na, hab ich die Ehre. Das ist der Grund, warum ich das Spiel nicht. Das Biest scheint weg zu sein, könnte aber jederzeit zurückkommen. Wir müssen weiter. Na, dann müssen wir weiter. In die nächste Bude rein, wo der Nächste sterben kann. Oh wei, oh wei, oh wei. Ja, wir machen jetzt so 10 Minuten, länger tu ich nicht mehr, weil das ein Totalausfall ist, ganz ehrlich. 10 Minuten müssen wir durchgereist sein. Ja, hier Speedrun. Los geht's, komm. Und Gas, Bubi. Ah ja, da kreizt schon wieder Vierer. Wo ist denn jetzt hingerannt? Wo ist denn hin? Weiß nicht, da schaut's gut aus. Haben wir da? Da im Nebel. Da im Nebel. Was ist das? Was ist das? Erst mal nachschauen. Was auch passiert, wachsam bleiben. Solange ihr lebt, ist niemand in Little Hope sicher, Joseph. Drum müsst ihr sterben. Selbst euer Weib Amy machtet ihr zu einer Teufelsbuhle. Verdammt mich ruhig. Doch wagt es nicht, meine Frau zu schmähen. Ihr widersetzt euch noch? Ich muss euch den Teufel austreiben, um uns zu schützen. Oh, wen schützt ihr schon? Joseph, entsagt ihr dem Teufel und all seinen Werken. Ich sündigte nicht. Ich bin kein Diener des Teufels. In unserer Stadt herrscht der Wahnsinn. Und schuld ist die Satansbrut Mary. Wir müssen das stoppen. Fort von mir! Fort, Schelm! Gib das her! Seht! Seht, wie das arme Kind leidet! Joseph hält sie noch im Griff des Teufels! Mehr Steine! So zermalmen wir den Teufel in ihm! Früher, wo is bissel? Zaudert nicht! Zaudert nicht! Das Schicksal von Little Hope hängt davon ab! Was is das? Was is das für ein Gestöhne? Ich weiß nicht, ich glaub, ich hab ein wenig ein Mundwasser gegurgelt. Wer soll gewesen sein mit dem? Zaudert nicht. Bei Calvin Klein. Jo, raus, tja, mit einer Auslandskrankenschein wäre das immer. Ja, da hätt ich auch sagen. Da hätt ich die ADAC, hätt ich schon ausgezogen mit dem Steinhaufen. Was ist das jetzt? John, weg da! Vor diesem Biest lauf ich nicht mehr weg. Ich hab nicht vor, Daniels Schicksal zu teilen. Oh, bist du verrückt? Wir müssen weg! Jetzt haben die Vorschlaghammer appiert. Das ist Komm her, du Biest, trau dich! Der Hammer zu. Oh, auf Kniescheibe! Und aufs Bauch hin! Vorschlaghammer durch die Face! Ich zaudere! Peng, peng! Holzfuß, ne, mit Ja, was ist denn jetzt da? Muss ich da rumziehen? Ja, war jetzt langsam. Schade. Schade. Ah, das ist grässlich. Das ist schon grässlich. Ah, das ist geil. Muss ich mir lassen. Wie tot der. Da! Ha! Weißt du was, du sollst auch für dein Synchro sollst sterben. Ah, wart, wart. Ah, ich geb nicht hin, ich geb nicht hin. Ah, scheiße. Scheiße! Ich hab mir so viel Mühe gegeben. Ich geb mir nochmal so viel Mühe. Ah, ich hab mir, ah. Nein! Professor! John! Oh, das erste Mal Gesichtsausdruck. Look at this. Was tut's jetzt? Ah, jetzt der googelt und bricht ihm das Knack und das Gesicht und alles. Ah. Someone touched his spaghetti. Oh, das muss aber blutiger gehen. Da muss mehr drin sein. Oh, da muss aber mehr drin sein. Hey, Joel, jetzt ist die Frage, hat das Vieh noch ein Kniescheibe? Das ist die Frage. Offensichtlich ja nicht, das hat man ja grad gesehen. Anders kann's ja so gar nicht gehen. Oh mein Gott, wir sind alle tot. Nein, eben nicht, da leben noch zwei, das war das Spiel schon gar. Und wieder klatschen und sagen, Gott sei Dank. Noch sind wir nicht tot. Sieht aus, als wär's abgebrannt. So. Hier stimmt was nicht. Hier stimmt was nicht, ist das Motto dieser Stadt. Da stimmt was nicht. Bist du deppert? Bist du deppert? Und jetzt? Eini ins Viech. Ich untersuch jetzt kani Beitel mehr. Hau ab, weil's mir wurscht is. Geh zu. Komm. Ja, da gehn mer aussi. In die dunkle Bude und wieder aussi. Dann lassen mer den Nächsten sterben. Der Hashtag lästige Birger trifft's, ja. Hier stimmt was nicht. Leit, da stimmt was net. Da hängt a Reifen an am Soal. Ich bin, ich bin. Was is, weiß ich net, es hört sich an, als tät die römische Armee gleich eingehn. Ich wollt's net nochmal anschauen! Nein, ich mach's net nochmal! Nein, mach ich net. Ja, gut, passt. Tschüss dann. Okay, tschüss dann. Tschüssi. Tschüssi. Tschüssikowski. So, du geistig verwirrter Junge. Kannt ma mir jetzt mal irgendwo hiegehn, wo ich aa was seh? Ich weiß jetzt aa net. Wie schaut's aus? Was? Uh, Mädi! Da is a Mädi! Was tut's Mädi? Die Treppen aufigehn. Mister Polo. Fertig mit V. You serious? You serious? Die moderne Anleitung für erfolgreiche Eltern, Doktor Andreas Vogel, Z Publishing. Okay. Mei, geh halt einfach. Wenn ich net seh, wo ich hiegehn kann. Kann ma links rundum gehn? Keine Ahnung. Ja, kann ma. Vorher hat ma's net kennen. Mei. Ich bin narrisch. Ich bin narrisch mit dem Scheißdreck. Fertiger Typ. Die schaut aus dem Fenster raus. Weil's wurscht is, was hammer da? Oh nein, eine Wand. Um Himmels Willen, eine Wand! Du beachtest mich gar nicht. Naja, das hab ich irgendwie aa schon besser gesehen. Was is jetzt? Beweg dich, du Stück Scheiße! Gott, ich flipp aus. Öffnen, ja, öffnen is gut. Vielleicht kemma endlich sterben gehn. Na, kemma net. Net mal sterben dürfen ma, wenn ma wollen. Net mal sterben dürfen. Wo is die Treppen, Alter? Ich seh halt aa nix in dem Spiel. Geh auf, geh, so is du Mongo. Klettern, ja, kletter die Treppe hoch. Klettern. Was war das? Bestimmt die Kleine. Suchen wir sie. Das is ein guter. Ja, 5 Minuten geb ich dem Spiel und dann mach ich nimmer. Wenn ma dann net im Abspann sind, also in der letzten Cutscene. Was zur Hölle? Bleib hier. Stimmt da, warte mal, Entschuldigung, stimmt da vielleicht was net? Passt du wohl auf die Platte auf? Andrew, was ist los? Das is wieder immer derselbe Scheiß! Immer derselbe Mist! Er weiß, dass ich dem Richter alles beichten wollte. Nein, halt. Beschützt ihr mich? Oh, bitte. Hier stimmt irgendwas nicht. Ich versichere den hier Versammelten, dass der Teufel unsere Stadt verlassen wird. Mit Gottes Gnade wird Little Hope obsiegen. Ihr habt mein Wort. Dieses Gericht tagt eilig, aber aus gutem Grund. Wenn wir Little Hope endlich von der Saat des Bösen befreien wollen, müssen wir rasch handeln. Ich klage dich, Mary, als Hexe an. Was sagt ihr, Reverend? Die Beweise, die meine Untersuchungen erbrachten, sind unstrittig. Mary nutzt die Puppe, um den Teufel anzurufen und ihm zu dienen. Dieses Kind hat uns genarrt mit ihrer falschen Unschuld. Ob dieser Puppe wurde zu Unrecht Tabitha angeklagt. Gehörte die Puppe doch nur Mary und Mary allein. Sie ließ die Hinrichtung ihrer Schwester geschehen und wohnte ihr schweigend bei. Das ist nicht wahr! Ihr lügt! Nun bezichtigt dieses Kind, diese Satansbrut in ihrer Tollheit mich, einen Mann Gottes, der Falschheit. Das ist irre. Diese Leute haben den Verstand verloren. Es war nie meine Absicht, der Stadt zu schaden. Oder den Bürgern. Könnt ihr mir helfen? Was kann ich tun? Ich würde es aufhalten, wenn ich könnte, aber... Nun, da es ihr an den Kragen geht, ersucht diese Teufelin erneut die Hilfe ihres Meisters. Ich erbitte Gnade. Helft mir in meiner Not. Ich brauche euren Rat. Es liegt doch auf der Hand, dass hier was faul ist. Etwas Böses lauert hier. Zweifellos herrscht das Böse in Little Hope. Wie kann das sein? Dunkelheit vergiftet unsere Herzen. Alle, die heute hier versammelt sind, wissen wohl, dass der Teufel in unserer Mitte weilt. Die Aufgabe dieses Gerichts besteht darin, dem Bösen Einhalt zu gebieten. Stimmt uff alle Fälle was net. Uns läuft die Zeit davon. Es stimmt uff alle Fälle was net. Du siehst das falsch. Mary ist unschuldig. Wie soll ich entscheiden? Frag dich aber nochmal, ob da schon was net stimmt. Ein unschuldiger Mensch. Zerstör die Puppe, die Kleine muss büßen. Ah, ja. Ja, du, die Kleine hat Scheiße gebaut und muss dafür zahlen. Ja, weg damit. Weg damit. Das Gericht entscheidet, wie. Verbrennt sie! Verräter! Lasst ab von mir! Abraham, hör nicht auf ihn. Lasst ab von mir! Er ist nicht unser Freund. Schnauze! Sie spricht mit ihrem bösen Geist. Braucht das Gericht noch mehr Beweise für ihre Schuld? Das Urteil, das ich fälle, dient dem Wohl der Stadt und all ihrer Bewohner. Nur so lässt sich das von Mary gebrachte Böse vernichten. Mary, du wirst abgeführt und auf dem Scheiterhaufen als Ketzerin und Hexe brennen. Jawohl! Just judge things! Dies ist eure Fürsorge? Ihr seid kein Stück besser als die anderen. Das Urteil ist sogleich zu vollstrecken. Der Teufel darf nicht noch einmal versuchen, seine Dienerin zu retten. Ja, aber Entschuldigung, mir sollten es vielleicht, bevor mer's anzünden, nochmal fragen, ob es net stimmt. Nein! Okay. Das ist alles eure Schuld! Nein, da stimmt was net. Entschuldigung. Hab ich net gesehen. Hab ich net kommen sehen, dass da was net stimmt. Ewige Verdammnis erwartet dich, Satans Brut. By Calvin Klein. Du wirst in der Hölle schmoren. Ah, weg damit! Ah! Brennt gut. Oh, jetzt sind wir wieder in der Gegenwart. Das ist so das Hin-und-Her-Gespringe für die Leute, die das jetzt mal sehen. Haben wir am Halloween haben wir das gestreamt, 4 Stunden lang. Grob, 3, halb 4. Wär mir nicht so sicher. War's das jetzt? Was, wenn ich alles noch schlimmer gemacht hab? Unsere ganzen offenen Fragen bleiben wohl offen. Los, weg hier. Haben wir's jetzt? Ist jetzt der Böse weg? Oder sterben wir am Schluss, dass es jetzt noch schnell dreckert? Also wenn ich mir ein Parfüm rausbringe, dann heißt es auf alle Fälle. Mein Gott, der Pleschel selbst schon wieder. Schrei rein, ob was nicht stimmt. Aggressiv, unschlüssig, spöttisch, hinterlistig. Was? Der kam unerwartet. Was soll er denn jetzt da? Is er jetzt da sitzen geblieben? Na gut, bis hell wird, oder? Moment einmal, da stimmt was net. Dachte mir, dass du hier bist. Warum? Haben viel durchgemacht, was? Du warst überhaupt nicht dabei! Wir haben beide in den letzten Jahren viel durchgemacht. Hä? Hier gibt's jetzt nur noch Geister. Ein heißer Tipp. Halt dich davon fern. Da kommt aber Verdreht dir den Kopf. 5 Stunden spät. Und ich weiß, wovon ich da spreche. Nur 10 Minuten von hier gibt's einen Diner mit einem Telefon. Komm nicht zurück. Hier gibt's nichts mehr für dich. Es hat auch vorher nix gegeben für uns. Aber sagt es keinem. I don't get it. Das war dumm und du weißt das. Der Vollidiot ist jetzt echt da, warum? Warum? Der hat doch die anderen nicht mehr gescheit kennt. Who the fuck cares? Was ist denn jetzt, Alter? Ich kapier gar nichts mehr. Wir leiten den Verkehr durch Little Hope um. Wie geht's, Kumpel? Ha, der Busfahrer. Sie wirken etwas verwirrt. Alles gut. Ich will nur diese Leute heil nach Hause bringen. Ein kurzer Umweg wird sie wohl nicht groß stören. Stimmt, den haben wir ja ursprünglich einmal gesucht, oder? Scheiß Busfahrer. Seid ihr bitte mal still? So kommen wir nicht weiter und finden auch keine Hilfe. Is er alle? Versteh ich's richtig? Hallo. Wie geht's? Sorry. Haben Sie unseren Busfahrer gesehen? Was? Er ist weg. Ja, witzig. Ich glaub, du brauchst einen Drink. Es war nur ein psychisch kaputter Busfahrer. Wenn das jetzt der Plot-Twist ist, ganz ehrlich, dann fuck you, Game. Hey! Du elendes Arschloch! Du meinst, du kannst auf mich schießen? Komm raus, Feigling! Hey, ganz ruhig! Ich wollte nur helfen. Hast du es nicht gesehen? Wovon redest du? Hier draußen ist nichts. Hey! Ich glaube, er kapiert den Ernst der Lage nicht. Ja, es is gleich ziemlich einfach erklärt. Ich glaub, ich hab in Twitch oder irgendwo im Chat hab ich grad e halbwegs akzeptable Erklärung dafür gefunden. Ein Teil ist schon angekündigt für nächstes Jahr irgendwann. Doch wir sehen uns wieder. Zumindest noch einmal. Also, so, die plausibelste Erklärung is, der Busfahrer is der Bua, der am Anfang in dem brennenden Haus überlebt hat und sei ganze Familie gestorben is. Und is halt e bissel. Warum er dann aber in irgendeiner Stadt umeinander geistert und da was weiß ich, was für Scheiß passiert, Brudi, frag mich nicht. Was weiß ich, ja. So, und die Musi, die hemmer sofort wieder weg, weil sonst is mei Stream sofort entweder gestriked oder entmonetarisiert oder sonst was. Ah, Ruh is. Wo kann ich das nicht überspringen? Kann ich nicht. Alt F4, Alter. Alt F4, Brudi! Alt F4, Brudi! Ja, was soll ich jetzt da dazu sagen? Nicht recht viel. Die Story is in Ordnung. Lass mer das. Am Anfang in die ersten halbe Stunde is sehr fad, dann zieht's ziemlich an, weil die die Jumpscares erwischen. Und dann hen se aber bloß noch diese Jumpscares, ja, wo die hinter einer gelangt und dann das Gesicht dir ins Gesicht springt. Das is immer das Gleiche. Das is e bissel bei Calvin Klein. Keine Ahnung, Alter. Das Konzept is cool. Ja? Man müsst das bloß besser machen. Ich weiß auch nicht. Naja, was soll ich sagen? Freunde der Sonne und der niederbayerischen Horrorunterhaltung. Heit is endlich Visage Kapitel 3 durch. Und über Little Hope unterhalten wir uns einfach nimmer. Nie wieder. Mir spielen am Mika Amnesia fertig. Ich hoff, dass wir fertig werden. Ich weiß nicht, wie weit dass wir sind, aber mir könnten fertig werden. Schauen wir mal. Und dann is die ganze Horrorscheiße vorbei, dann spielen wir nächsten Montag Cold War. Solo. Dingsbums. Story-Kampagne. Ah, ich glaub, da hab ich Bock drauf. Das hört sich gut an. Das hört sich nämlich immer gut. Call of Duty Story-Kampagne is immer gut. Und vielleicht spielen wir den Zombie-Modus. Weiß irgendjemand, ob in Cold War der Zombie-Modus von Anfang an verfügbar is? Ja, da kann man mal einen Community-Zock draus machen. Können wir auch mal machen. Hört sich gut an. Kann wieder mitspielen, wer will, oder machen wir mal eine Multiplayer-Session oder was weiß ich was. Naja, weiß, dass eh was is. Tja, ansonsten weiß ich jetzt aber auch nix. Außer, dass wir uns spätestens am Mika um 20 Uhr sehen. Dann weiß ich, dass ungefähr 800 Leute sofort fort waren, wie wir das Spiel umgeschaltet haben. Das sagt alles, Alter. Jupp, Zombies gibt's für PC. Herr Mandelkramer, das hört sich gut an. Ich werd mir das am Wochenende mal zulegen, Cold War, und dann schauen wir mal. Aber ich glaub, da hat's, was? Aber ich glaub, da hat's ebbs. Was? Alex, ich weiß noch nicht, was du sagen möchtest. Ich weiß nicht, was du sagen möchtest, aber merci für den Zwickel 29. Bussi aufs Nussi. Ah, ich bin so froh, dass die Scheiße vorbei ist. Ich sag das, was ist. Aber sie ist noch nicht ganz vorbei. Mika, 20 Uhr. Und jetzt halt Press F for Respect. Merci fürs Zuschauen. Bussi aufs Nussi. Merci für die ganzen Donations heute schon wieder. Es ist schon wieder völlig eskaliert, aber das tut sowieso jedes Mal, was soll ich sagen, Alter. Merci an die ganzen neuen Mitglieder, da waren halt echt einige dabei. Und herzlichen Dank natürlich an die alten Mitglieder. Da gibt's Doppel-F für die alten Mitglieder. Und nochmal kurz die Böbi-Trete. Da wo schon selber außerhalb für die Bürger asozialer. So, und jetzt sehen wir uns spätestens am Mika, ob wir uns am Samstag sehen. Da reden wir nicht mehr drüber, weil sonst kriege ich bloß wieder Fragen, die mich nerven. Ich hoffe, euch hat's Spaß gemacht. Ich hab meinen Spaß, auch wenn es nicht so ausschaut. Und bis zum nächsten Mal. Freunde, hauen Sie sich in die Eier hinein. Ich wünsche wohl zu schlafen. Auf Wiedersehen. Tschö, tschö mit Ö. Habe. Oh, der war laut. Puh, der war laut. Das ist nicht so vorteilhaft, wenn ich da ins Mikrofon tröte und ich das sofort da selber hör. Bin dort. Haut euch eine. Habe die Ehre.